They can feel no pain. Oh, hier. Bin ich da richtig positioniert? Okay, also Stream gestartet, und damit herzlich willkommen zu einem weiteren Stream von Adam mit mir, dem Grinjay und dem Typ da, einem meinem Bruder, dem Slendy Boy. Okay. Gut, jetzt zurück zum langweiligen Teil. So, nein, also ihr seht da wieder Facecam eingestellt und dann können wir da auch schon in die Höhle des Grauens. Da das Landy so eine coole Idee gehabt hat, würde ich sagen, machen wir das doch auch. Leicht, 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 leicht. Hat er wieder umgestellt, muss ich wieder bereit drücken. Leicht, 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 leicht. Oh, Großmeister, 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 Großmeister. Wir werden sterben, wir werden sterben, wir werden sterben. Ich will nicht, aber ich will nicht von Spinnen umgebracht werden, Bro. No, am Anfang wirst du von den Dominions umgebracht, keine Angst. Ja. Aber trotzdem zu viele Spinnen da. Ich habe einfach so die übelste Panik vor Spinnen, bre. Das ist nicht normal, ey. Dann freue ich mich auf die große. Muss einfach dran denken, es ist keine Spinne, es ist ein großer Skorpion. Ist es nicht, es ist ein Spinne. Doch. Sieht aus wie eine Krebs. Nein, tut's nicht. Es sieht aus wie eine Riesenspinne. Ja, es ist ein Krebs. Nein, eine Ein Riesenspinne. Krebs mit vier fetten Es macht Augenkrebs, aber das heißt nicht, dass es ein Krebs ist. Bist Augenkrebs. Was bist Ich bin Augenkrebs. du? Mach mir da hinten bequem, so. Ah, gemütlich. Ja, weiß nicht. Was ist hier los? Au, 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 So, hier au, sind au, wir, ja. Au! Au, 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 au. Da, mein Hund. Ich hole Kontakt bei Corvus dazu. Freelancer, du scheinst nicht viel von Besprechungen zu halten. Nein, Ich lerne lieber aus der Praxis. Dort vorne Kann ich wirst gut du sterben, nachvollziehen. Brother. Ich bin Seth. Nein. Corvus hat mich damit beauftragt, die Scar Nein, werde ich nicht. Fort Hassis zu unterbinden. Seit wann schert Corvus sich um Scar? Seit sie damit begonnen haben, Versorgungskarawanen mit Säurewaffen anzugreifen. Das ist ein guter Grund. Wir vermuten, dass sie dort die Säure herstellen. Irgendeine Idee wie? Ich möchte, dass du das herausfindest und dem Ganzen ein Ende bereitest. Ich habe das Relikt gefunden. Die Scar haben sich daran zu schaffen gemacht. Es ist instabil. Kann es nicht mehr auf mich Anwesenden, die nicht schießen. Gestalterisch bewandert sind. Das ist schlecht, richtig? Offensichtlich. Weil ich habe eine Freelancer, Tür, du musst weil das ich habe Relikt eine eindämmen. Das ist jetzt gut, dass ich das mit dem Computer habe. Ja, sehr. Er ist eingefriert, töte ihn! Tu es, ich tu Töte ihn! es. Gut gemacht. Ich friere das Geschütz ein. Hast du gut gemacht. Habe noch ein Leuchtding. Du wirst nie mehr aus dem Me downing, Gefängnis me downing, me downing. I told you you're gonna die. No, I'm not dead. Me dying. You're a liar. No, me dying. Ich kann immer noch geresäuft werden. Me is gonna die, me is gonna die, me is gonna die. Not today, bitches! Not today. Not today. Fuck this shit, I'm out. Dreh doch ein, du Hurensohn. Me gonna die, gonna die, gonna die. Au, Oh, you will not. Hat mir geschissen in die Popo. Gesundheit. Energiewerte sinken. Me die. Die erste Hälfte ist Me erledigt. Die. You die Me die. again. Coming. Me die again. You see me laying on the ground again. Good assume. Gracias. Oh, echo, echo, echo. Echo, echo. This is going to be perfect. Ow. Don't ever try to hit me again. Because I'm gonna ka-chang, ka-chang, gonna do this. Anruf. Oh, loot. Hallo? Eingedämmt. Oh mein Gute Gott. Arbeit, Freelancer. Scheint, als hätten die Scar Eier zum Relikt gebracht. Die Eier waren mit Säure gefüllt. Vielleicht haben sie sie mit dem Relikt Alles zu Waffen gut, verarbeitet. alles Sehen toll, wir uns das alles zweite geil und Relikt an, um deine wunderschön. Theorie zu überprüfen. Du Yay. bist fast am Relikt. Bei diesem ist weitaus mehr los. Sieh mal, überall Eier. Gut. Deine Theorie hat Hand und Fuß. Ich klopfe mir nachher selbst auf die Schulter. Aber erst Der kümmere ich mich muss um die gleich Scar. auf der Ohren machen, Mann. Du hast nicht zufällig Milch, oder? Milch? Milch. Ich Milch? Ja, weil ich keine Milch mehr habe. Ja, doch, ich hatte schon noch ein Ich bisschen schicke dir Milch. nachher grad Geld über. Okay. Okay. Ja gut, dann schicke ich dir die Milch über, ja. Also, bis später. Okay, ja gut, dann halt, tschüss. Also ich habe nichts mehr anderes gefunden gehabt. Ich schaue dann morgen noch weiter. Hey, hallo. Hey, hallo, me dead again. Ciao. Ah, was du für Bullshit, Alter. Hä, du hast doch gelabert. Ich habe nur mitgeredet. Oh! Was ist denn das? Gelb? Gelb ist legendär. Was? Was? Objekte legendär! Ja. Aber auch. Das ist voll unfair, ey. Ja, Fuck this shit out, man. hätte ich halt müssen schauen, dass ich nicht mächtiger werde als du. Aua, da war ein Fels. Loot! Scar? Ah. Transforming! Huh, he's downing. Me's downing. Hi, Hi. Wie geht's? Ja, gut, gut. Und Schon dir? da? A bag of weed, a bag of weed, everything is better with. Hallo? Hab ich die bisschen verarscht? Ich will auch noch mal eine. Eine. Habe drei. Come on, baby, come on. Ja. Fuck you. Wo bleibst du, Baby? Fuck you. Lass mich um meinen Stein in Ruhe. Fühle mich wohl. Loot, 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 loot! Gut! Gelikt eingedämmt. Ich glaube, wir. Oh. Alles nur EP. Was war das? Es kam von unten. Woher auch sonst? Ich will dich nicht runterziehen, aber ich fürchte, das ist das Ding, das die Eier produziert. Wenn wir die Quelle nicht Ah, vernichten. nee. Ich mag das Ding, was die Eier produziert, nicht. Finde mir einen Weg im Untergrund. Schon erledigt. Diese Ding ekelhaft widerwärtig. Es fängt schon an, Alter. Einfach ignorieren, die kleinen Scheißer. Einfach ignorieren. Oh nein. Oh nein, überhitzt. Es gibt Oh nur nein, eine nein, nein. Möglichkeit, Ah! zu kommen, und zwar durch eine Unterwasserpassage nach vorn. Beeil dich lieber. Hier würde ich nicht unbedingt zurückgelassen werden wollen. Das wird laut. Ich mach mal Fenster zu. Ja, die sind mir egal. Ihr könnt mich mal, aber... Da, eure hüpfenden Brudis, die sind ekelhaft. Oh. Das sind eine Menge Eier. Naja, wo Hallo? gerummelt wird, fallen Späne. Oder Eierschalen in diesem Fall. Darauf kann ich gut Hallo? verzichten. Was ist das? Noch ein Relikt. Hat extra auf mich Vorsicht, gewartet. Freelancer. Es ist instabil. Ich hasse es, wenn das passiert. Was machen wir jetzt? Sammle die Fragmente und dämme das Relikt ein. Je, du bist doch schon mal ekelhaft, Alter. Schon mal richtig ekelhaft. Ah, da kommen's, da kommen's. Bam! Slendy ist da. Leo hat gerade mit mir als Taste gedrückt. Meine Pedala gedrückt. Ah! Ah, das muss ich mir nicht anschauen. Was wird schon machen? Vorsicht, Ska im Anmarsch. Wie sind Sie hier runtergekommen? Bastarde buddeln gerne. Ach nee, ne? Buddeln die gerne. Ne, buddel rum. Ja, Luba Buddler. Me Downing. Ich fühle mich so, aber sicher, lasst mich bitte in Ruhe. You dead? Ja, aber da kommt schon wer. Yes. Hadouken! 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 Freelancer, Nerska, ich weiß. Die sehen Hadouken. besonders mächtig aus. Me help. Hadouken! Oh nein! Ich will nicht runter, ich will nicht runter, ich will nicht runter, ich will nicht runter. Das ist eklig dort unten. Shoot. Shoot. Ludel. Faye, die Tür ist immer noch zu und hier sind überall Noti. Warte einfach kurz, das müsste sich von allein klären. Müsste. Die Energiewerte stabilisieren sich. Wenn auch langsam. Bleib einfach in der Mitte. Jede Einmischung führt wieder zu einem Energieschub. Hallo? Nein, einfach. Überhit. Ich seh dich. Fuck this shit, I'm out. Hurenkinders. Wäh. Lang mich nicht an. Freelancer, bleib auf der Plattform. Oh nein, geh weg, geh weg, geh weg. Wäh. Wäh. Show me again. So hässlich. Hä? Ich hasse Krabbelviecher. Der krabbelt eins über mich drüber. Bitte Hilfe. Tim, bitte. Bitte Hilfe. Bitte. Es ist so ekelhaft. Ich sehe dich. Ah! Ich habe ihn für dich eingefriert. Achtung hinter dir! Ah. Hör auf, so ekelhaft rumkrabbeln, Mann. Da ist nochmal ein. Komm, helfen! Ich kann mich mehr haben. Komm, Namo! Schiss ihm! Überhitzt. Au, wie down. Help me if you can, I'm feeling down. Your life is over. I'm gonna lose. Wir müssen unbedingt da rauf. Wir müssen unbedingt da rauf. Come on. Mal alles verlieren. Ah! What just happened? Sehr erschreckt. Okay, Pause. Böse Spinne. Jay tot. Okay, I get it. Da. Ich glaube nicht, dass unsere Freundin das mochte. Schade. Ich werde gerade Brother erst Loot. wach. Brother, es ist vorbei. Brother. Brother. Es ist ruhig. Sicher nicht lange. Brother. Brother. Loot. Brother, Oh. ist der Loot. Wo Ist der Loot. Hier oben. komme? Entschuldigung, liebe Zuschauer, ich habe so panische Angst vor Spinnen. Es tut mir leid. Wirf eine Fackel runter. Das sollte helfen. Ihr Freelancer habt echt für jede Lage was. Fuck this shit up. Ich schwöre, Alter. Zurück in die Tiefe. Oh no, brother, the loot. Denk an the loot. Das ist einfach nur eklig. Denk an all die loot. Denk All dran. die Loot. Es ist All die loot. Lidl tut sich auch. Ja. Ja, ist ich nicht singe besser. Lidl über Aldi, weiss nicht, ob ich wirklich Bist du hier? spare. Ist schon Hier, tot. das ist ein Skorpion. Ekelding. Ich Ich will nicht. Oh, Ladebildschirm. ja, nur ganz kurz. Da oben kommt es. Ah. Es wäre unprofessionell von mir, den Weg zu kappen, oder? Boah. ziemlich. Verdammt! Das nächste Und Mal wo springt erwarte er ich, hin? dass riesiges Ungeziefer Wo in springt der er hin? Missionsbesprechung Auf mich, erwähnt wird. auf Jay? Hier auch nicht weiter, wenn ihr Ah, da. Auf den Jay, wie immer. Yay. Geh weg von mir! Er vergewaltigt dich. Nein, nein, nein. Hässliches Stück Scheiße, kommst du runter hier? Geh weg! Ich töte deine Mama! Eklig, Alter. Ich habe Wasser im Bad vom Trinken. Holt dich rein. Ah! Ja. Nein. Ja. Das ist um Milch. Das andere Zeug hast du schon. Sogar der Anblick, als sie gestorben ist, war verstörend. Wie viele Biere ich wohl trinken muss, bis ich Hallo! Ich tippe auf. Helfen Eins für mir! jedes Bein der Tyrannen. Danke. Oh, keine Skorpionanspielung mehr, danke. Ja. Wird geil. Schlüssel bekommen. Ah, schon gut. Von dem. Ja? Ha? Ja, was hast du gesagt? Ha? Ja, holst grad so ein Family Pack. Voll. Hä? Was für Family Pack? Family Pack an Spinnen, oder was? Hä? Hä? Da ist abgebrochen. Hallo? Hä? Hallo? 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 Geskorpelte Done, Alter. Hey, wenigstens ein bisschen gut. Ja. Sobald ich auf Level 30 bin, tun wir alles auf Licht runtermetzeln, damit wir da in der Kampagne mal endlich. Holst einfach das, was am besten passt. Ist gerade irgendwie Verbindung abgebrochen. Weg. Der Weg. Knick. Dieser Weg. Dieser Weg. Dieser Weg. Fortarsis. Schmiede. You dead again? Because I'm dead again. Sorry, ich bin da wieder Ziggy am Stopfen, darum mache ich da so krüppelig außerhalb von der Facecam irgendwas. Das jetzt was geholfen? Ja, jetzt ist okay. Gut, wir machen so. So, können wir schnell schauen. Hä? Habe ich eigentlich 4 gedrückt, nicht X, aber cool, funktioniert auch. Ich kann dich doch nicht unvorbereitet losziehen lassen. Okay. So. Wieder Ladebildschirm. Ladebildschirm. Machen wir mal diesen hier. Und Was denn? Aha. Ja doch, dann haben wir das da. Yay, das war hilfreich. Oh, chill doch mal mit da, Leute. I, Theo, I. Holst einfach etwas, irgendetwas. Ja, zwei Sachen holen. Aber für jetzt mal 50 übergeschickt. Die Arbeit geht weiter. Forschung, Erkundung, Entdeckung, alles Sachen, bei denen du helfen kannst. Auf dich warten. Ist wieder der Hund am Quälen. Ja. Ja, oh, sie fängt an. Ich erzähl's dir gerade heraus. Das ist der glitchy Glitch da. Ich sehe, bist du nicht bereit. Ja, du auch nicht. Ich muss Start drücken. Puh. Könntest du jetzt bitte mal auf Start drücken, Alter? Ah, Mann, fick dich! Okay. What the fuck? Sie tönt so wie ein Moped, das Höchstleistung bringt. Wie? Voll trockene Lippen, Mann. Oh nein, jetzt weiss ich, an was sie mich erinnert. So hat mein kaputtes Feuerwehrauto getönt, als ich klein war. Ja, jetzt nicht mit dem Rundum machen. So, Alles klar. Was ist Worum jetzt geht's da? bei diesem Auftrag, Matthias? Ungewöhnliche Störung. Matthias. In der Nähe ist ein Gestalterrelikt, das ein seltsames Signal ausgibt. Untersuchen wir es. Alles klar, bin unterwegs. Haben schon mal gemacht. Maybe. Wäh, und wieder Spinnen, Alter. Wie ich den attackieren will, Alter. Holy, woher kommen die alle? Das. So, bin ich wieder da. Gut aus. Uäh, einfach aus dem Nichts. Alle spawnen! Was sind denn die Relikte da unten? Nein! Auch nicht. Okay. So. Hä? Ah. Oh, Loot. Ein paar übrig. Loot, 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 Loot. Vielleicht null Schaden machen. Ah, kommt schon noch. Nur noch ein Fragment Halte. Bin down. Da kommt schon wer. Oli! Voll. Aua, aber mein Bett auf die weggeschmissen. Au. Ah. Oh Mann. So. Oh, Loot. Schnell erledigt. Das sollte reichen. Alles klar. Worum geht's bei diesem Auftrag, Matthias? Ja, um Ich Viecher empfange töten. seltsame Werte von einem Gestalterrelikt in Tötet der das Nähe. Viechers. Gehen wir der Sache nach. Ich sehe was. Die Energiewerte lassen vermuten, dass das Relikt gefährlicher wird. Finde die Fragmente, um es einzudämmen. Verstanden. Oh nee. Oh, das Relikt. Es beschwört irgendetwas. Gut gemacht, Freelancer. Nicht nachlassen. Nicht nachlassen. So. Was hat der andere für eine Waffe? Ist doch nicht ein Laserstrahl oder so? Ja, das sollte reichen. Okay, weiter. Scheint, als hätte ich eine weitere Aufgabe für dich in dieser Gegend. Warum haben die kein Lot? Ein Skarschwarm hat eine Stätte mit einem Gestalterrelikt an sich gerissen. Das wird richtig übel, wenn du nicht dorthin gehst. Alles klar, bin unterwegs. Verfluchte Skar. Ich hoffe nur, dass es noch etwas zu studieren gibt, wenn sie fort sind. Oh, Loot. Me coming, brother, me coming. Ah, da ist schon jemand. Okay. Gut. Ah, der hat Die Energiewerte lassen vermuten, dass das Relikt gefährlicher wird. Finde die Fragmente, um es einzudämmen. Oh, Loot. Oh, du. Bis jetzt kein einziges gesehen. Pass auf! Die haben einen ihrer Besten geschickt, um uns zu vernichten. Wen? Du bist nah dran. Nur noch ein wenig mehr. Nichts auf seine Fingernägel. Yay. Jetzt kannst du es mal langsam wieder andeuten. Ja. Du hast jetzt eine gute Sammlung. Gut gemacht. Das war gute Arbeit. Du bist sehr kompetent. Nicht weggegangen. Die heutigen Geschehnisse werden meiner Forschung sehr helfen. Ja. Enorm helfen. Danke. Sehr gut. Sehr gut. Very gut. Sehr gut. Sehr gut. Sehr gut. Sehr gut. Sehr gut. Very gut. Sehr gut. Sehr gut. Sehr gut. Sehr gut. Ja. Sehr gut. Ach, komm, grad wieder. Ja. Hätte das nicht auch können daheim sein? Gut. Ja. Danke, ciao. Fuck you, shit, I'm out. Hallo. Hi. Fuck my life. And fuck my days. I ain't Oh, jetzt heißt, ich muss da hinten, gell? Dann gehen wir mal da hinten, gell? Das sagt, ich muss zum Matthias. Matthias! Oh, Matthias. Matthias! Oh, mit solchen Leuten noch reden gell? Ah, von euch will keiner etwas sagen, ich soll einfach den Auftrag annehmen. Ha. Gut. Die Arbeit geht weiter. Auf dich warten ein Da. Ist er natürlich wieder nicht bereit. Yalla yalla yalla. Yalla, yalla, yalla. Aha. Oh man. Wasser ist so weit weg. Bei mir nicht. Wasser. Wassermarsch. Herrlich. Ein guter. Dankeschön. Herrlich. Ich bin bereit zum Aufbruch, Matthias. Wie lautet der Auftrag? Ich habe die Position von alten Arkanistenaufzeichnungen aufgedeckt. Ich würde sie nur zu gerne finden. Ah, so eins. Bleib hier, während ich die richtigen Skriptfrequenzen suche. Wir brauchen keine Abstimmpunkte. Regenbogenfurzende Ponys und so, ja. Du sagst es. Die Tiere hier sind berüchtigt dafür, ohne Vorwarnung anzugreifen. Liegt mein Green Jay und erledigt dich Problem. Okay. Ist ein weiter Weg bis Level 30. Rechnung, Kill für Kill sammelst du deine EP doch. Somewhere over the rainbow liegt mein Tag und er redet so wenig. Etwas Episches! Das ist ausgezeichnete Arbeit. Fast geschafft. Was ist da los bei euch? Ich fühle mich weit sicherer hier oben. Ja, sehr. Geht mir auch so. Wir gehen gut. Fliege gar nicht. Ich töte nur, aber fliege nicht. Ich stehe nur rum, sum, sum. Oh, wir sind wieder auf einem Zuschauer. Herzlich willkommen. Ja, jemand, was interessiert. Yay! Und, Das sollte auch reichen. Sehr effizient. Warte, ich habe eine weitere Aufgabe für dich. Es Ich gibt mag immer die so viel zu Spinnenviecher tun. einfach nicht, ey. Du musst dir einen Ort für mich ansehen. Wenn sich dort etwas Gefährliches befindet, sorg dafür, dass es verschwindet. Oh. Der Ort hier ist zu nichts nützlich, Befindet, solange diese verschwindet. Kreaturen nicht Oh. beseitigt wurden. Du musst helfen. Ich muss gar Mach nichts. ich. Ja. Du hast es bald geschafft. Fliegen, gemütlich. Hui. You see me flying in the sky again. Habe kommentiertes Kommentar von kommentierter Kommentierer. Da wurde etwas kommentiert. Oh, Ficke. Das ist nicht korrekt. Wo geht's hin? Hoppala. Ja, diese Wolke Wolfen nicht. eliminieren. Sehr, sehr. Hier bin ich live. Dieser gut. Oh, komm gleich, Brudi, schreibt der Dragus. Alles klar, ja, wir erwartet dich schon sehnsüchtig, Bro. Ich kann bald kochen. Kampfhandlung eingestellt. Wie immer bin ich erleichtert, dich nach so einem Kampf lebend zu sehen. Natürlich bist du das. Scheinbar brauche ich deine Hilfe in einer weiteren Angelegenheit. Du wirst damit noch Natürlich fertig brauchst sein. du das. Es ist nur eine dürftige Spur, aber ich kann nicht widerstehen. Bitte sieh nach, ob du irgendwas an der folgenden Position findest. Natürlich schaue ich nach. Okay, verstanden. Grün. Fertig. Es grünt so grün, Ausgezeichnete ha? Arbeit. Die Aktivieren. Kammer ist aktiv. Bleib in der Nähe, damit ich die Abstimmung Aktive abschließen kann. Kammer, weh. Hoppala, falsche Ich Waffe. erledige das. Du musst dich beeilen, sonst wird die Kammer zurückgesetzt. Schon Hey, dabei. Loot. Hi. Bye. Hi. Und Noch ein Hä? Geheimnis gelüftet. Yay, Truhe. Ausgezeichnete Oh, Arbeit, meisterhaftes Freelancer. Emberdreck. Du hast mir unheimlich geholfen. Wir sehen uns im Fort. Das war's, das Alter. War's. Ich habe ein seltenes Objekt bekommen. Oho. Nur eins. Was ist mit dem Loot momentan los? I don't know. Maybe ist's chli buggy. Oh, ich sollte jetzt 30. Jetzt dann der nächste Ding sein. Oho. Wir brauchen. Ich weiß nicht. Komm schnell mit Schnee zum Scheiß loswerden. Folgt Tarsis. Fuck them out. Oh, zurück in Fort Tarsis. Very gut, ja. Ich hätte schon wieder dort rauf, schon wieder irgendetwas gehen. Da würde ich sagen, machen wir einfach irgend so ein Ding. Eine Festung oder so. Jetzt kannst du eigentlich auch auf normal oder schwer stellen. Nicht unbedingt. Kannst du sein, weil ich bin kurz vor dem 30. Okay, ja, wie du willst, wie du willst. Vielleicht Muss mich aber auch nicht. wieder ein bisschen OP. Nein, Ich will mich auch OP fühlen. Ich lasse auf Grossmeister 1. Ja, dann. Dann drückt er nicht bereit an. Nein. Okay. Schwer. Oder willst du einfach oder normal oder was Mach, willst du? Okay, habe ich schwer. Kommt drauf an, wie schnell das er durchkommen will in so einer Festung oder so, weißt du? Mhm. Schon wieder auf die Backe gebissen, Mann! So der Moment, wenn es schon fast verheilt ist, genau dann beißt ich wieder drauf. Vor allem du bist die ganze Zeit drauf. Alle 5 bis 10 Minuten bist du einmal drauf. Der Jagus sagt, meisterhaft und so ist eh, also legendär und so Zeug kommen wir eh erst bei Grandmaster 1 über. Schnipp den Hund, schnipp den Hund. Ja. Ah, können starten, ha? Ja. Tja, dann starten diese. Also meisterhaft kommt mir auf schwer über. Ja? I ain't gonna live forever. Sind wir bei Level 30, oder? Ja, ich schon, ja. Noch nicht ganz. Fast. Nach der Mission her dann auch. Wuffi, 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 wuffi. Was du lachen Wie schon gesagt, du wirst Prinzessin Ist Sin mir nicht Essen sehen dürfen, wenn du kein runtergefallen. Geschenk mitbringst. Ich hab Orte markiert, an denen wir etwas finden. Wollte abbeißen, ist er runtergefallen vom Gabel. Das gibt mir die Zeit, dich dort zu treffen. Moment. Was? Dachtest du, ich lass mir das Wiedersehen mit deinen Freunden entgehen? Ein Schmuggler nimmt mich in seinem Läufer mit. Oh, Das wird schon. Ah, warte, da kommt Oh, nachher will er da Jagd auf meisterhafte Sachen machen, um uns aufzuskillen. Ja, das kann ich leider nicht machen. Ja, ich aber. Okay, ich borge mir den Verstärker dieses Läufers. Eingepfercht mit geschmuggelten Kloninchen. Hier draußen ist es nicht sicher. Sicher wird schnell langweilig. Oh, geschmuggelte Klauninchen. Sind das geklaute Klauninchen? Oh. Ein paar Skaar hier aus der Gegend haben Prinzessin Sims Waffen gestohlen. Wenn wir sie zurückholen, könnten wir damit das Eis brechen. Die werden sich allerdings wehren. Werden die sich wehren? Mi Downing! Mi schon Downing! Mi down. Ja, schon Downing. Es ist ein Wunder, dass die Skaar überhaupt wissen, was sie mit Waffen anfangen sollen. Die sind doch nichts weiter als Insekten. Weiß Also ich nicht. zielen können sie ziemlich gut. Oh, Come on, there is come on, someone. brother. Oh, me alive? Nee. Yes. Krasses Ass. Da haben wir wohl in ein Wespennest gestochen. Das weg nicht. Jetzt zieh dich nach einem Waffenlager um. Episch. Oh, Alles das ist klar, okay, wir haben die Baby. Waffen. Gut, aber das reicht noch nicht. Regulatoren sind nicht so leicht zu beeindrucken. Ich habe den nächsten Ort markiert. Was wollen wir hier? Relikte. Die Skaar haben Sims fröhlicher Schmugglerbande einige gestohlen. Wobei die sie vermutlich zuerst gestohlen haben, aber wir sammeln Sympathiepunkte bei Sim, wenn wir sie zurückholen. Nachdem du die wandelnden Insekten erledigt hast. Boah, wie viel Schild hast du, Alter? So, Downing. Ah, da ist ja noch ein Geschütz. Ich hab noch gedacht, was macht denn da jetzt Okay, wieder so such nach den Aua? Relikten. gemacht. Put this shit on my Eins. Wir haben die Relikte. Wir haben fast genug. Okay. Ein letzter Tribut für die Wie der Prinzessin andere fehlt da noch. aussieht. Der Ort ist markiert. Du bist hässlich. Wir sind gar nicht hässlich, wir stinken bloß. Siehst du den Kurs 6? Das ist dein nächster Kampf. Warum? Prinzessin Sim schmeißt gerne Partys. Gegrillter O6 ist offenbar ihre Leibspeise. Ah, aber sehr weh tut ihm das jetzt auch nicht. Muss da halt alles noch stärkeres Zeug finden, Mann. Down. Er konnte es einfach nicht lassen, die Steine auf mich zu werfen. Hoppla. Au. Au. Frier den Olaf Popo ein. Nummer 1 ist down. Nummer 2 kommt angerannt. Hast du Bruder getötet? Ich hab irgendetwas aufgenommen, ich weiß nicht was. Frier den Popo ein. Ich lenke ab. Me down. Hadouken. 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 Hadukatuten. Hadouken. Au. Sind wir da fucking One-Hit-Wonder oder was? Gut, jetzt Sicher. schnapp dir das Stück Fleisch. Die Ska werden Ist sicher da den schon Rest wieder essen. etwas auf? Gut, wir haben Ich es. weiß nicht, was das Ein ist. Ursix-Steak, servierfertig. Je frischer, desto besser. Liefern wir es ab. Ich habe Prinzessin Sims Versteck markiert. Versteck. Umgehen. Oh, Bretter ab durch die Röhre. Ab durch die Hecke. Hä? Röhre. Ja. Mein Läufer nähert sich Sims Versteck. Also, bevor dieses Wiedersehen steigt. Glaubst du wirklich, dass Helen und Faye helfen werden? Wir sind alle Profis. Ja, ich habe schon fiese Prügeleien zwischen Profis gesehen. Das passiert nicht. Es steht zu viel auf dem Spiel. Hoffen wir es. Wenn das Dominion den Kenotaph nutzt, ist böses Blut unsere kleinste Sorge. Aber ich will da nicht nochmal alles anhören. Come on. Das haben wir doch erst gerade gehabt, Bruder. Du hast erst gerade gehabt, Bruder. Okay, ich konnte mich hineinschleichen. Wie? Hab mich in einem Hi. Kaninchenkäfig versteckt. Bin nicht stolz Hi. drauf. Wenn die Regulatoren dich erwischen. Kein Problem. Das hier ist eine riesige Party. Wir sehen uns drin. Au. Okay, shit, I'm teleporting. Wer bist du? Ich muss mit ein paar Freunden reden. Sie arbeiten mit Prinzessin Sim. Was hast du dabei? Ein Tribut Was hast für du ihre dabei? Königliche Hoheit. Ausreichend. Du darfst rein. Ach ja. Wer bist du? Ich. Ah. Das Wort kennt sie nicht heute. Wie war die Reise? Oh, die Reise einfach fabelhaft. Es gibt Oh nichts nein. Besseres, als per Anhalter mit einem Schmugglerläufer zu reisen. Luxus pur. Erblicket die Wunder des Palastes. Preiset Prinzessin. Möge sie ewig herrschen. Die wissen schon, dass sie keine echte Prinzessin ist, oder? Sie ist nur eine verrückte Schmugglerin mit Sie hat einmal Größenwahn. Hast du den Ort schon ausgespäht? Was? Dachtest du, ich bin da alleine rein? Spinnst du? Nein, ich habe die ganze Zeit hier auf dich gewartet. Außerdem suchen wir deine Freunde. Suchen wir Halleck und Faye. Ah, na dann los. Hey! Leckerli! Leckerli! Hey, Was? sind sie das da drüben? Komm hier! Sitz! Sitze! Hin. Hin. Mit euch macht man Bini. gern Geschäfte, Prinzessin. Unser Geschäft ist noch nicht besiegelt. Nein? Ich dachte, wir hätten einen Ja. Deal. Doppelbleiben. Er ist das, Halak. Hin. Niemand. Ein alter Freund. Bitte. Dein alter Freund möchte uns sicher Gesellschaft leisten. Tut mir leid. Wir müssen jetzt gehen. Nein. Zuerst feiern wir unsere neue Partnerschaft in der Tradition meines Volkes. Komm, näher, Freund von Halleck. Komme näher. Skorpedon-Stachel, säurehaltig. Das wird in der Kehle brennen. Sehr. Bisseli. Ich bin noch satt vom Frühstück. Abzulehnen würde eure Gast. Jetzt nimm den Schwanz ins Maul. Ja. Oh Mann. Entschuldigt, Prinzessin. Ich wusste nicht, dass das essbar ist. Meine Heimat ist rau und unerbittlich. Es gibt wenige Pflanzen, sogar noch weniger Tiere. Vor der Herrschaft des Dominion gab es das Sprichwort: Essen ist Leben. Leben ist Kampf. Das ergab Sinn. Wir haben es verinnerlicht und wurden so stärker. Danke für das Mahl, Prinzessin. Das war nur die Vorspeise. Eine ruhige Minute. Sponnen. Der Hauptgang. Frühstück hat sich kaputt gemacht. Ich präsentiere der Pheromonsack eines jungen Mantikars. Für ein ganzes Jahr in fermentiertem Chimärengift eingelegt. Diese seltene Delikatesse wird nur bei besonderen Anlässen serviert. Nach euch, Prinzessin. Oh. Es wäre wirklich unhöflich von mir, vor meinen hungrigen Gästen zu essen. Ich liebe Mantika. 4 und jetzt 4. Der Deal? Was? Bedank dich bei deinem Freund, Halleck. Ah, oh, du bist etwas grün im Gesicht. Muss mich nur mal einen Moment setzen. Was willst du? Was er eigentlich sagen wollte, ist Danke. Ich habe einen Auftrag. Einen Auftrag? Wir brauchen deine Almosen nicht. Großartig. Faye, Halleck, das ist Owen. Krypta und Lancer in der Mache. Corvus schickt mich. Corvus? Ha, bist jetzt so eine Art hohes Tier. Du hast Nein, echt Nerven. ich bin jetzt so eine Sei Art nicht so gelangweilt. dramatisch, setz dich. Ich stehe lieber. Gehen wir zum Läufer. Ich erklär's euch. Wir machen unser eigenes Ding. Danke, aber nein. Moment. Hier stimmt irgendwas nicht. Dominion-Truppen! Weg hier! Schnell! Dein Freund ist bei uns sicher. Sorg dich nicht um mich. Wir sehen uns dort. Wie ich einfach nur aus einem Kampf wegrenne ohne meinen Anzug, Alter. Ich will nie mehr ohne Anzug. Brauch ich nicht. Mein Hals brennt und ich bin ständig nur ein. Wow! Das Dominion fährt richtig was auf. Da ist jede Menge im Anmarsch. Wo kommen die alle her? Wir sind vorhin schon mit denen aneinander geraten. Haben vielleicht ein paar von ihnen getötet. Das ist wohl nicht so gut angekommen. Maybe. Okay, wir sprinten zu unserem Läufer. Bein hin oder her. Halte uns die Typen vom Leib. Wird gemacht. Ich habe ein Javelin gefunden. Oh, was machst du da? Ich halte euch die Typen vom Leib. Du hast keine Fliegeausbildung. Du bringst dich noch um. Nicht, wenn ich sie zuerst erschieße. Schön, schön, gemütlich. Hallo? Hallo? Was ist da los mit diesem hier? Was ist los mit diesem hier? Ich bin schon unterwegs. Aha, Sims. Aha, der ist mit uns. Ach so. Tja. Oh. Oh, ich bin hier. Warum kann ich mich nicht bewegen? Du bist in Panik geraten. Dein Javelin reagiert nicht mehr. Und was mache ich jetzt? Zieh den Kopf ein. Die Waffe funktioniert nicht, das ist übel. Mach sie Ja, da fertig. hat man Die dürfen nicht auf den Läufer schießen. wo er kampfunfähig war. Oh, Loot. Da, wo ich stehe. Aha, den kann man nicht reviven. La, da, aha. La, da, da, la, da, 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 la, da, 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 la, da, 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 la, da, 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 da. So, da, meisterhaft haben wir etwas bekommen. Ey, nicht abhauen. Geht's noch? Falsches Gesicht. Ihr habt einfach potenzielle Loot weg. Nichts funktioniert. Ich kann nicht. Keine Sorge, du bist sicher. Das Dominion leckt sich erstmal die Wunden. Oh, gut. Ich meine, denen haben wir es gegeben. Jetzt hätte ich aber nichts dagegen, wenn ich im Läufer wäre. Truhe! Oh, Fast fertig. Was bekommen? Einmal nur episch. Okay. Aber eben schon, hast du jetzt gesehen, so, man kommt auch da bei schwer kommt man schon meisterhafte Sachen über. Ausser ich. Weil ich alles Kannst du einladen? von mir. Oh! Einladen, dann lade ich dich ein. Aber nur weil du es mir sagst, ha? Weil sonst schon. Sonst, ja, hätte ich nichts gemacht, Alter. Hätte ich gar nichts gemacht. Nein, jetzt also ernsthaft, hätte ich nichts gemacht. Nicht mal gesehen, dass er schon online ist. Ja, ich darf mal miterleben, wie mein Charakter auflevelt. Warte mal. Bam! 30! Ziel für heute geschafft. Fickt euch alle. Yeah, bitch. Alter, die Rüstung, wo da der Big Babo dort, der Koloss hat, die sieht fett nice aus, Mann. Ficke, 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 ficke euch. Ich bin weg. Bist du das? Oh, meisterhaft. Oh, dieser Jetzt habe ich meinen Gott. Charakter auf 30. Jetzt habe ich keinen Sinn mehr. Jetzt tue ich anfangen beenden. Nie mehr spielen. Okay. Alles klar. So, schön, schön. Es macht alles keinen Sinn. Fortarsis. Ja, Schein, du, ich habe dich eingeladen. Wo bleibst Ja, wo bleibst Wo bleibst Wo Otter? bleibst Ja, Wo bleibst, Otter. Ja, Otter. Oder? Wow. Zeig mal deine Zähne. Hm? Der, wo viele Scar-Rüstung für Zähne. Koloss. Ah, cool. Sali. Ade. Ciao. Ihr kennt mich, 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 kennt mich alle mal. Ah, ja. Zuschauer, da viel Spaß beim Zuschauen, wenn ihr überhaupt zuschaut. Fickt euch ins Knie, weil ihr es nicht macht. Ehrenlose Männer. Ehrenlose Männer. Schönen Abend noch, schlafen gut und bis morgen. Ciao, Gleichfalls, ciao. bis dann. Ciao, ciao. So, jetzt sind wir nur noch mit dem stillen Schein da. Da schauen wir mal nach dir wieder Doktor spiele. Oh, jetzt sind wir nur noch zwei da unten so. Geheim, geheim. Oh. Ja, also. Machen wir da mal noch sozial. Team, Spieler einladen. Freunde. Und den Dragus. Warum geht jetzt nicht? So, jetzt ist gegeht. Und dann sind mir da noch Spieler vorgeschlagen worden, die ich kann in die Party einladen kann. So, aber Dragus, das wäre gleich cool, wenn du mit mir würdest reden. Was ist da los? Niemand redet mit mir. Niemand redet mit mir. Und wo haben wir ihn, wo haben wir ihn, wo haben wir ihn, wo haben wir ihn? Da. So. Geht nicht. Kann ich nicht einladen ins Spiel. Okay. Ja. Also ich habe dir eine Spieleinladung geschickt und so. Und ich höre dich immer noch nicht. Und ja. So. Ich esse da jetzt mal gemütlich ein bisschen weiter. Hallo? So. Ja, Brudi. Hallo. Du ungeduldiger Mensch. Du ungeduldiger Mensch. Jetzt redet er mit mir, jetzt redet er mit mir. Okay, ist gut, jetzt kannst du wieder schauen. Arschloch. Du große Arschloch. Groß Arschloch, groß Arschloch. Mein Arschloch ist so groß, da kann ich meinen ganzen Kopf reinstecken. Alter, wo ist jetzt das Landy, ne? Gegangen? Nein, Mann! Doch, Mann. Der braucht jetzt auch die Safe-Komponenten. Allahumma. Der braucht doch jetzt auch noch die Safe-Komponenten. Ja, sein Ziel für heute war, auf Level 30 kommen. Ich hätte nicht wollen. Ah, ich glaube, er ist weg wegen mir. Okay. Ja, sehe. Alles klar, Tim. Von jetzt an. Kein Wort mehr mit mir reden. Oh nein, gestern da noch gespielt, oder? Und mir auch nur noch gedacht, jetzt ziehst du es durch bis fucking Level 30 auf Level 30. Okay, ciao zusammen. Ja, ich bin auch mit Hund rausgekommen, heim, klein, wach. Sie mit ihrer liegen, nimm sie führen, liegt mit ihr ein bisschen aufs Sofa an. Und dann ja. Mit ihr ein bisschen aufs Sofa an. Sie ist natürlich sie nachher wieder gekommen. Aber ja. Sie ist nachher gewesen, schlafen gehen. Haha. So. Bruder, ich sag dir, meine Frau hat mir da 150 Filter geholt. Schon gemacht, wie vom Wish. Okay. Habe ich mir so gedacht, what the fuck, was ist das jetzt? Ich gesehen das jetzt. Jetzt haben die irgendein scheiß Papier in Leim reingedunkt. Aber safe ein Papier. Und das einmal so ein Viereck gemacht und der Rest vom Papier 100-mal rundherum gerollt, dass es ein bisschen stabil ist. What the fuck? Irgend so eine Maschine, weißt du? Und dann nachher das Blatt einfach anfangen so zentimetermäßig abschneiden. Weißt du, dass das dann anfängt Filter gibt. Zum JJ Rauch. Aber nice, Alter, 2 Stutz, 150 Filter. Nice. Fuck off, Headshot, die sind schon gemacht. Aber leider jeder gibt so W-Filter, ich wollte meine S-Filter, ich meine hallo. Oh. Ja, sehr, sehr. Aber okay, ja, ich mache ja auch immer meine Special-Filter. So, jetzt, Brudi, da weißt du, die weiblichen Filter mache ich ja immer, die mit der Spirale und dem Loch. Ja, da geht's rein. Du hast GTA gezockt. Ja, hab ich. Wann ich das gesehen? Vor einer Stunde. Tü, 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 tü. Ja, tu mal im Monat, Alter. No, hab ich nicht, Alter. Hab ich nicht. Ja. Nein, nein, ich fall schauen an. Oh. Ich lasse mir GTA nicht von jemandem verbieten, der es nicht mal besitzt. Darum er will verbieten. So, jetzt was? Legionär-Scheiße. Nein, Mann, Herausforderungen, Ruhm, tägliche Quest ist 3 Weltereignisse, damit wir noch den Schlüssel können holen von heute. Okay, und Murat ist immer noch nicht on, okay. Ich in dem Fall irgendwas auf Dinge machen, so jetzt Brudi, eine Sekunde. Ja. Ich schaue noch kurz in den Streaming und ich muss, du weißt, einen noch kurz machen, weißt du, Feierabend. Wieder lustig, mächtig, deftig, grün und schön. Genau, irgendwie so, Brudi. Ja, jetzt ging das wohl Licht. So. Gestern sagt mir mein Internet einfach schlechte Internetqualität für Streamen. Nee. Classic. Denke ich mir so, Kollege, du hast 200.000er Leitung angeschlossen. Über kommt laut deiner Diagnose 189. Wo willst du jetzt schlechte Internetleitung haben? Was schulst du, weißt du? Ja, du, es findet doch immer einen Weg zum Mützeln. Hure PS. Und dann gehe ich selber kurz den Stream anschauen, alles läuft. Es ruckt nicht, es zuckt nicht, alles gut. So, aha. So einfach mal zur Sicherheit, gell? Wir sagen mal, damit ein bisschen auch für das System und für die Statistik auch ein paar so schlechte Warnungen raus sind. Oh, das Geräusch höre ich, das ist gut, Brudi, gut machst du das. Sehr, Ich bin danke stolz schön. auf dich. Aber ich habe jetzt dann bald nichts mehr, muss ich wiederholen gehen. Oh, ich kann dir gerade nicht mal helfen, Brudi. Macht nichts, macht nichts. Weil, Alles haben sie gut. mich versetzt. Ich bin ein bisschen wütend, diese Schweine. Müssen wir jemanden töten? Ja, nicht gerade töten. Ja, was, dann hau ab, Langweiler. Aber Tabasco-Flasche ohne Deckel, rektal. Das In ist dein besser, Arsch. Brudi. Ich meine, In weißt, dein eine Arsch. Kugel und tot, das macht nicht Spaß. Das ist so. Hallo, geht's dir eigentlich noch? Wer redet davon, eine Kugel und fertig? Also tut mir leid, Ja, aber du, das wenn ich ja, Alter, nach der wenn ersten ich jemanden gefühlt würde nicht mehr. umbringen, Bro, hallo, schaust mit wem du redest? Glaubst du, ich würde Nein, einfach nein, schnell nein, Knarre nein, ziehen und in Alter, die wir wollen Fresse nicht gegen schiessen? jedes Gesetz von der Genfer Konvention und was mit Menschenrechten zu tun hat, brechen. Das wollen wir safe nicht. Okay? Ja, du, hallo, ich meine, ja, also, es ist ja nicht verboten irgendwie so, doch, das ist verboten. Dann, Alles, aber, Brudi, alles, was du willst, ist verboten. Aber, nein, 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 es steht doch sicher nie nicht aufgeschrieben, dass du jemandem nicht die komplette Haut am ganzen Körper darfst abziehen. Ja, eigentlich, Alter, wenn wir die ganze Scheiße machen, ich mein, du weißt, wie das ist. Du kannst dann locker eins auf Balla Balla machen, weil die denken eh nicht, dass ein rational denkender, normaler Mensch das macht. Also, Nein, gehst also ein wenn ich bisschen so Psyche, wirst gefickt du werde mit mit so Drogen etwas, nachdem ich jemandem die ganze Haut abgeschält habe, dann würde ich einfach sagen, ja, ich habe sie abgeschält, weil ich habe sie wollen essen. Ich habe gedacht, er ist ein Herdöpfel. Ich habe kalt gehabt. Kann man eine Bei Rick zweite and Morty Haut hat das auch anlegen? geklappt. Ja, ich müssen sagen, wissen Sie, mir hat einer gesagt, ich soll mir ein bisschen dickere Haut zulegen. Ich bin so überempfindlich. Habe ich gedacht, ich probiere es mal. Und wer hat Ihnen denn das gesagt? Ja, die liegt eben da. Habe ich gedacht, seine muss sicher dick sein, seine Haut, lege ich die über meine und dann habe ich mir auch dickere Haut zugelegt, oder? Ja, sowieso. Ja, nein, sowieso, oder? So, also, Dragus, was soll ich jetzt da auswählen? Was für eine Mission? Wie wollen Sie? Ja. Wir machen den letzten Boss, der geht am schnellsten auf Grandmaster 1 zum dir, der gibt dir garantiert immer ein meisterhafter R1 oder L1 Skill. Okay. Oder willst du Komponenten? Wie viele Komponenten hast du schon? Das ist dort, wo du sechs Teile rein tun kannst. Zwei habe ich dort schon. Auf meisterhaft. Oder drei. Warte, ich sag's dir gerade. Einen Moment, einen Moment. Wenn Sie schauen gehen, ich auch sehen. Ist ja mein Lieblingsfreelancer. Weil wenn der Chibi Boy jetzt eh nicht kommt, Verräter. Ah, da. Ich habe zwei auf meisterhaft, eins auf legendär. Nein. Ja. Geh mal Komponent. Ah ja, Marke der Vorhaut. Lack, was bist denn du für ein Lucky Pisser? Ja gut. Ich habe mir vorher eben auch gedacht, hä? Dort hinten leuchtet etwas, gell? Ich hol das mal. PS4. Nicht. Brudi. Legis farmen. Das müssen wir nicht mehr meisterhaft schreiben. Legis farmen. Easy. GM. Machen wir GM1, GM2? GM1 kann ich dir halt wirklich mithelfen. Der Rest bin Ja, ich dann machen halt wir wieder. GM1. Dann machen wir jetzt GM1. Voll Und easy. Sobald du sechs Komponenten noch dort auf meisterhaft hast, dann machen wir Safe GM2, dann sieht das gehen. Sonst machen wir GM1 weiter. Alles Für klar. mich ist einfach mehr Grandmaster als Spielübertragung starten, ist halt auch ein bisschen langweilig Übrigens, der geworden. Koloss habe ich auch schon auf über 400. Nice. Voll. So, jetzt also bin ich abwesend, ich bin online. Was schnurrst du? Sage nicht so zu mir. Verfolgte Mission. Nein, da Mission wechseln. Okay, welche wir brauchen? Oberst oben auf der Map. Zuoberst oben auf der Map. Ah nein, letzte Missionen. Machst eine Violette. Mach einfach eine von diesen Violetten. Voll easy. Also, dann holen wir dir noch zuerst zwei von deinen Komponenten oder drei. Dragos, wieso kommt das jetzt nicht? Peach, willst du mich eigentlich vögeln, hä? Willst du mich vögeln, hä? Hä? Scheiß Teil. Eigentlich, Dragus, weißt, ich liebe dich schon, aber nicht auf die Art. Nein, Bro, ich Also- habe nicht dich gemeint, aber Ah, ist okay, dass du dich angesprochen fühlst. Ich fühle mich Voll geehrt. easy, voll easy. Kein Ding, kein Ding. Ja gut, ausgewählt habe ich. Dann würde ich sagen, wir sind soweit. Warten wir halt mal wieder auf den Dragus. Ja, tut mir leid, Ja, liebe Leute, das kann wieder ein Zuschauer. Zeitchen gehen. Da, schlimmer als jede Frau. Wird das Game mich eigentlich verarschen? Oder respektive das hure Twitch. Wollen sie mich ficken? Sie wollen mich ficken, sie. Ah, dass du immer denkst, alle wollen dich ficken. Ja, ich will schnell auf meinen Stream, dass ich den kann lesen, aber er lädt mich nicht. Oh, und wegen dem denkst du, jetzt bist du Dragus Clooney, oder was? Ach nein, Alter, aber ich sag halt einfach, was mich gerade nervt. Es ist nicht wortwörtlich ficken gemeint. Ach so, ah, aha, In dem jetzt Fall, ich verstehe ich. ficke und ich werde nicht gefickt. Reiß dein Maul nicht auf, als ob ein Pferdegebiss da drin ist. Aha. Was? Gell? Was du wollen sagen? Aha. Ja, du, also, weißt, ich habe ein Pferdegebiss, aber du hast etwas ganz anderes vom Pferd im Maul. Der Cock. Die Cocki, die Cock, Cock. Ja, Ei, Mann. ei, ei. Sehen Sie, Leute, liebe Zuschauer. Nicht hier mithören, das ist ein bisschen spezial. Wir dürfen das, wir kennen uns gut genug. Ey, sorry, ich muss jetzt kurz nachlesen, wie ich das mit dem Stream geschrieben habe. Der will mich doch wirklich. Was ist denn los? Er will mir meinen Stream nicht anzeigen. Warak, ich habe jetzt keine Lust. Irgendwann funktionierst du Twitchy Michi Scheiße oder ich kapiere, wie du funktionierst. Ah, Und dann- du streamst auf Twitch, okay. Oh ja. Ich denke, das probiere so. Ich hoffe, das ist jetzt an meinem Javelin. Aber ich gehe gerade gucken und dann bin ich parat. Und dann klatschen wir ein paar Monitor. Hahaha. Also, das ist die Mission da, alte Freunde. Betritt Ah, stimmt, Prinzessin stimmt, Sims stimmt, stimmt. Versteck. Sorry, Brudi, du hast Schon recht. gut. Wir machen noch kurz. Den Monitor können wir von mir aus nachher auch gerne nochmal runterprügeln. Ja, das ist eben der Raid. Jeder Dungeon Endboss sieht dir auf Grandmaster 1 safe ein Arise Ally Skill geben für den Javelin, den du hast. Und auf Grandmaster 2 2. Aber ich habe keine Ahnung, ob sie das geändert haben, weil die haben Endboss Loot geändert, dass die auch Legis droppen kann, auch so meisterhaft. Neben dem Garantierten. Und was wir da Ja, jetzt voll. machen, ist dir garantiert, am Schluss von dem kriegst du, kannst auch so Meisterhaft bekommen, aber am Schluss gibt es einfach noch für dich safe Komponenten. Ja. Und das ist Ja, eigentlich also, recht nice, der wenn du am letzte, den Anfang ich bist. bekommen habe, der ist im Fall. Das wundert mich jetzt noch, weil der ist garantiert von irgendeinem Sniper gedroppt worden. Ja, Einfach so ein das kann kleiner random, Alter. Scar-Sniper, Alter. Du musst dir vorstellen, alles, was du blau, lila, orange siehst, kann auch ein Leggy sein. Das ist richtig sick da rein gemacht. Krass, Mann. Also musst du da Und gar du nicht kannst. unbedingt so ein riesen Babo-Viech finden für so ein Lecci. Ja, Nein, fett eben geil. nicht. Das ist so wie bei Diablo gemacht. Ja, oh, geil. Und so, die können droppen, also könnt ihr auch Leccis droppen. Genau. Ah, und weißt du, was ich immer geiler finde? Die Bugs, die es im Spiel hat. Ein paar davon sind einfach so saugeil, ey. Rudi, ja. Ich will mich ficken, will mich ficken. Oh, alle wollen den Dragus ficken. Halt die Fresse. Wieso zum Teufel? Eben, Ein paar zeigt's mir Skar hier aus da der Gegend haben irgendwelche Prinzessin Leute. Sims Waffen gestohlen. Wenn wir sie zurückholen, könnten wir damit das Eis brechen. Die werden Kein sich Plan. allerdings wehren. Ja, jetzt. Oh, es geht los. Sagen Sie, Bubi, wir sind gelandet. Schön, Alter, da der Mark II sieht jetzt bei mir einfach wirklich aus wie ein Ding, wie ein Iron Man Anzug, Mann. Ja. Ich Hast du habe sogar. gesehen? Nein, hast du Iron Man jetzt genommen, oder was? Ja, nein, ich kann jetzt einfach aussehen lassen wie Iron Man, also rot und ein Ah, bisschen dein Gold Story. drin. Ja, also nein, der Mark II. Ah, der Ranger. Aber wieso hast du jetzt nicht den Storm behalten? Ich habe den Storm, ich habe nur den Ranger umgestylt. Ah, okay. Aber der Ranger ist bei mir immer noch auf Stärke 3. Okay. Also da musst du keine Angst haben, den benutze ich nicht. Nein, nur jetzt für die Legend-Dinger, weißt du, dass einer nimmst, wo du wirklich will spielen, dass du auch dort mal ein bisschen oben bist, weißt du? Was Murat hat geschrieben, das ist jetzt auch gerade gekommen, das heisst, nach der Quest können wir safe den einladen. Die hat nämlich auch nur locker seine täglichen drei legendäre Aufträge, das heisst, es gibt nur mal drei Komponenten. Die Scar haben Sims fröhlicher Schmugglerbande einige gestohlen. Wobei die sie vermutlich zuerst gestohlen haben, aber wir sammeln Sympathiepunkte bei Sim, wenn wir sie zurückholen. Nachdem du die wandelnden Insekten erledigt hast. Fiscato eine Tau. Nächste Tower und die Bombe. Schieße von ganz weit hinten auf das böse Geschütz. Leck, das muss wieder irgendwo da unten sein. Oder ist es da oben? Ich hasse die Mission. Irgendwo versteckt ist Scheiß. Nein, hat's gefunden. Wir haben fast genug. Ein letzter Tribut für die Prinzessin fehlt noch. Der ist Der Ort ist unten, oder? markiert. Ja, perfekt. Ui. Oh nein, wieso sind die jetzt da gespawnt? Ja, Du suchst nach einem Ossix. okay, Loot. gern. Oh, Loot. Prinzessin Sim schmeißt gerne Partys. Nein, jetzt habe ich da den Ossix Baum ist nicht offenbar geschnappt. ihre Leibspeise. Einmal rausgeschnetzelt, bitteschön. Haben wir da wieder ein paar Ursi? Sali Urs. Ich bin aber nicht so gut, das Zeug kriegst mich gerade noch mehr. Ein legendärer sogar gewesen, also wo ist die zweite? Jede Habe nichts von bekommen. Gut. Gut, jetzt schnapp dir das Stück Fleisch. Die Scar werden sicher den Rest essen. Gut, wir haben es. Ein Ursix-Steak servierfertig. Je frischer, desto besser. Ursix-Steak, Liefern wir's ja. ab. Ich hab Ja, Prinzessin eigentlich Sim hätte ich voll Bock, das mal zu essen, einfach so, weißt du, dass er sieht, ich bin so mächtig, ich kann dich auffressen. Und jetzt wo rauf? Da rauf ins Loch. Ah, in das dort oben. Jawohl. Ja, einfach ins Loch eindringen. Ja, das können wir. Sind wir gut. Habt ihr das gelernt? Ja, das ist schön. Haben wir perfektioniert. Ja, habe gesehen, habe gesehen. Hat er sogar Beweis für die Perfektion. Genau, hast du das Resultat gesehen? Ja, sie hat ein lebendes Beweis dafür. Ihr wart so gut, ich habe Leben geschaffen. Aha. Fick Frankenstein. Genau. Wer braucht schon Leichenteile? Hier fange mit Genmanipulation an. Oh shit, das ist schon mal weiter geworden. Die Regulatoren dich erwischen. Kein Problem. Das hier ist eine riesige Party. Wir sehen uns drin. Oh, da ging eine Straße, heute machen wir Party, ja. Ah, jetzt hab ich was drauf. Welche das ein Bier, welche das ist Slavi. Schon wieder? Überhitzt? Nein, doch nicht. Cool. Genau noch in es safe. Ah, ich warte bis du. Nein, das kannst du schon. Ja. Das ist schon wieder Ich muss mit ein paar Freunden Quest. reden. Sie arbeiten mit Prinzessin Sin. Weißt du, wie dich gespoilert hat. Ja. I know, I know. Oh, wir sind auf zwei Zuschauer. Oh, ihr Ehrenmänner, herzlich willkommen. Ja, herzlich willkommen, genau. Ja. Ich habe schon ganz vergessen, dass ich da die Facecam eingeschaltet habe. Wie war die Reise? Oh, die Reise einfach fabelhaft. Oh, die Reise einfach fabelhaft. Zu reisen, Luxus pur. Erblicket die Wunder des Palastes. Reiset Prinzessin Sim. Möge sie ewig herrschen. Hallo. Oh, Murat, Brudi, was geht? Mach grad mit dem Legis farmen, der hat schon das erste Legis heute bekommen. Ja, Mann. Dankeschön. Etwas Gescheites für welchen Level? Für den Storm. Komponente. Ja, Glückwunsch. Danke, danke. Bin jetzt auf Stärke 509, so viel es mir ist. Oh, das wird jetzt bei dir ratzfatz gehen. Danke, Mann. Ich freue mich auch schon richtig drauf, Alter. Jetzt geht's dann ab, Mann. Es wird gebasht. Und jetzt kann ich schon gechillt auf Grandmaster 1 spielen. Das ist doch geil, Alter. Nein? Etwas. Ich dachte, wir hätten einen. Ja, ist gut, ja. Ich kann nur nichts wollen. Er ist das, Halak. Ich scheiße, bitte, bitte. Ich habe eben nur den PC angemacht. Ein alter Freund. Morok, am PC, wie komme ich, wenn ich auf Twitch bin, zu mir auf mein Profil? Wenn ich bei mir drauf drücke, sagt es mir irgendeinen Dreck an. Und ich will auf meinen Stream kommen. Dass ich dich sehe. Und wenn du dort rechts oben das Bild hast, oder? Ja. Musst du draufklicken und dort ist dein Kanal. Habe ich ja gemacht. Ja, ah, dann Kanal. Jetzt habe ich es geschnallt. Okay. Dann ist noch das dein Dashboard. Ich bin noch satt vom Frühstück. Ja, jetzt habe ich den Scheiß gefunden. Okay. Dann ist noch dein Dashboard dort. Dein Dashboard mit dem Dashboard. Kannst du eben Creator Dashboard, kannst du eben den ganzen Livestream, Erweiterungen Entschuldigt, und alles andere Prinzessin. Ich drum und wusste dran nicht, dass das rein und essbar ist. ballern, was Meine du Heimat ist ballern rau willst. und unehrt. Ja, Bei das den ist Einstellungen, Es gibt wenige bei den Pflanzen, Einstellungen sogar ist eben noch halt weniger Tiere. ein Kanal ist das, Vor der glaube ich. Herrschaft des Eben das mit Dominion Inhalt für gab es das Erwachsene und Sprichwort. anderes Zeug. Essen Für ist Leben. Übertragungen abspeichern, dann würde ich automatisch eben die Videos, die du live gestreamt hast, für 14 Wir haben Tage es drauf abspeichern. verinnerlicht. Und Ja. wurden so stärker. Okay. Danke für das Mal. So, jetzt ist der Koch. Essen. Er hat eine Gasse. Lecker, es geht weiter, Brudi. So ein hässlicher Flabberfisch, glaube ich, oder? Wo noch lebt. Ja, Mann, die Ich grusige präsentiere Schnecke. der Pheromonsack eines jungen Mantikars. Für ein ganzes Jahr in fermentiertem Chimärengift eingelegt. Diese seltene Delikatesse wird nur bei besonderen Anlässen serviert. Nach euch, Prinzessin. Aber weißt du, das Ding, auch wenn es jetzt fermentiert und was weiß ich was ist, aber Es lebt. Warum lebt's? Ich liebe Mantika. Ja, warum lebt das Ding? Das ist doch irgend so ein Pheromonsack, oder? Also wieso lebt das? I don't know, Brudi. Der Deal? Du weißt ja nicht, was es für ein Pheromonsack ist. Ja, aber Vielleicht ist ein es ein Pheromonsack lebt doch nicht. Pheromonsack. Ja, der vielleicht schon. Vielleicht ist das ein Organismus, wo nur ein Pheromonsack ist. Da gehört nichts anderes dazu. Denkst Weil ich. Brudi, wer weiß? Ja gut, da ist alles möglich, ja. Yes, sir. Was er eigentlich sagen wollte, ist Danke. Ich habe einen Auftrag. Einen Auftrag? Ja, einen Auftrag. Almosen nicht. Großartig. Faye, Halleck, das ist Owen. Krypta und Lancer in der Mache. Ja, darf ich vorstellen, Nuttensohn des Jahrtausends. Er ist nur eifersüchtig, weil er sein Koloss Javelin geklaut hat. Ich bin nicht eifersüchtig, das Ding gehört mir! Gehen wir zum Läufer. Ich erklär's Nein, euch. Wir machen unser eigenes Ding. Danke, aber nein. Doch, er hat's gefunden, weißt du. Es gehört mir! Ich kann wollte reingehen und dann hat er es mir geklaut. Der dreckige kleine Nuttensohn. Es gehört General Der ist tot und wenn du tot bist und jemand dein Stuff findet, gehört das dem. Nicht mehr dir, fertig. Es ist nicht ein Deck, sondern dir. Ey, Murat, fick dich! Murat, fick dich einfach ins Knie, Alter! Du Ladesohn, Mann! Du Das ist Ladesohn! ein richtiger Provozierkopf. Lass dich nicht provozieren. Ah, was ein Ladesohn, ich schwör. Hey, dich fick ich schon noch. So, jetzt schwätzen wir das da rauskommt. Grad. Ich brauche einen Song, Alter. Mein Rodi. Moro, genau das wollte ich dich noch fragen. Kommst du draus? Was ist besser? Raiju Controller oder Namco? Namco, Namco, tschüss, wie das Scheiß heißt. Namco. Razer Raiju Controller für PS? Razer Raiju oder? Ah, bist du da nicht gut? Nein, ich, auf dem PC würde ich dir vielleicht auch früher etwas an dem sagen. Also eben, Bruder, ganz ehrlich, ich würde dir wirklich empfehlen, nimm die Controller in die Hand und schau, welcher das dir am besten liegt. Ah, ich habe den Unterschied von diesen zwei ist etwa gleich vom Lippen. Die Knöpfe sind unten dran beim Ding ein bisschen anders und der eine ist Steuerkreuz von dem Namco ist dort, wo der Xbox-Teil halt, weißt Ja, voll. Aber den würde ich dir wirklich nicht empfehlen, weil Xbox, das ist für dich eine unhure Umgewöhnung, der Controller. Vertrau mir. Genau. Weil da müsstest du ein bisschen breitere Hände haben, nicht so schmal wie lange Finger wie du. Ja, also es so kann schon der möglich passt sein, wie weißt, du, dass also. dir dann der mit der Zeit besser liegt, aber du bräuchtest wirklich eine lange Angewöhnungsphase, da du nie damit gespielt hast. Herzlich willkommen, okay, Ich läuft. habe 3, 4 Jahre, nein, Warum? 4, 5 Jahre gebraucht, bis ich mich an den PS-Controller dran gewöhnt Ja, eben. Und wir sind auch schon auf drei Zuschauer. Herzlich willkommen, meine Buddies, was geht? Danke vielmals, danke vielmals. Ich freue Ja, mich. bitte, bitte. Kessler. Ich freue mich, wie wir beide dabei sind. Danke. Für das habe ich mir extra einen doppelten Bildschirm, einen zweiten Bildschirm angeschlossen. Der kaum vorhandenen Platz, wo ich habe, damit ich euch dann noch dazu Jetzt tust du uns beide Furie! stalken, so gesagt. Wo, ich will tot Da machen, hinten, da Furie, hinten, bei wo? mir hinten, bei mir hinten. Sie ist jetzt gerade down. Sie ist schon down, tot. sie ist schon Hast du down. schon tot gemacht? Ja, ich sag ja, er ist ja schon tot gemacht, dann muss ich nicht mehr kommen. Ich bin ja geil drauf, Alter. Nein, geh meist Bisschen Hilfe von jemandem und ich fick die Viecher wie nichts, Mann. Keine Angst, nachher auf PM2 wirst du die gleiche Erfahrungen machen. Nice. So, Nicht schon. Wer von euch haben schon alle Nein, nimm noch keine an. Nimm noch keine an. Halt deine Legis noch. Ich habe meine dann drei gar schon. nicht kurz noch Waldereignis machen? Ich habe nichts bekommen. Brauche ich auch noch. Brauche ich auch noch. Wo hat es was gegeben? Habe ich nichts Nein, noch nicht. bekommen. Jetzt am Schluss, ganz am Schluss kriegst du jetzt trotzdem einen Meisterhaft über, wenn sie es nicht weggenommen haben. Nein, das haben sie schon nicht weggenommen da. Das ist ja safe drin. Dann hast du jetzt eben dein Garantierten, das heisst nochmal Komponente. Jetzt habe ich doch die schon. Ah, da gibt's Da doch ist noch nichts, Kiste. Da ist nichts meisterhaft rausgekommen. Das Nein, kommt noch, er keine kommt da nicht an. Also jetzt, vielleicht zeigt es dir jetzt an, so spätestens ganz am Schluss. Wenn Genau. Ich habe nichts bekommen. Schöne scheiß Muschi mal, hör mal auf damit. Aber meisterhaft. Okay, Ruhe und schickt mir eine Einladung, man, sonst muss ich vorbeikommen bei beiden gleichzeitig und das wird nicht schön. Du musst jetzt mal chillen, Mann. Lass mal, wir sind noch im Ladebildschirm. Du kennst unseren Feind Nummer 1. Ich kann da nichts machen. Ich frag mich, sollte ich jetzt mit dem Storm kommen oder sollte ich jetzt mal ein bisschen mit dem Koloss? Komm mit dem, was Bruder, du nicht willst. Ich sag dir eins, du kommst als du nimmst Baseballschläger mit und fickst die Welt, Mann. Nein, danke, das überlasse ich dir. Ah, okay, ja gut, dann mache ich das halt. Heide, ich hol Baseballbat. Oh, habe meisterhaft bekommen. Oh, das kam unerwartet. Universalkomponente, nice. Ja, geil, Alter. Dann noch vor Tarsis das Ding kurz reinhauen und dann können wir weitermachen. Steam dir, fuck, ja, ich hab komplett vergessen gehabt. Was dann? Ich habe zwei Legit-Teile für den Ranger ja bekommen. Komplett vergessen damals. Ah, aber der Ranger, der ist scheiße. Nein, ich mag den. Einfach, man muss damit spielen können. Nein, es geht nicht um das. Es geht auch nicht darum, was er drauf hat. Der kann von mir aus auch Oberbabo sein, ganz ehrlich. Aber, Alter, das ist die grösste Iron Man Verarschung. Das geht einfach nicht. Der Anzug ist einfach nicht okay. Er ist nicht okay. Er heißt ja sogar Mark II, Mann. Ja, nein, das ist ja nicht Iron Man, sondern das ist der Iron Patriot. Der Mark II, nein, das ist der erste Iron Man Anzug, den er gebaut hat. Also Ja, der aber der erste, wird ja so wie wir ihn nachher kennen. Ja, aber der wird ja nachher vom Tony Stark sein bester Kollege ja geklaut. Ist ja nicht der Mark II, der Mark II, der ist ja doch, das ist der Mark zerstört. II. Das ist der Mark II, wo geklaut wird. Hey, ich hab gemeint, Nein, der- der Iron Patriot ist der Ding, War Machine. Ja, der War Machine ist ja der Mark II, wo nachher einfach zu einer anderen Farbe. Nein. War Machine ist nicht Mark II, Bro. Doch, ist Mark II. No. Doch. No. Doch. Ich kann dir mit tausendprozentiger Sicherheit sagen, das ist nicht. Weil er baut Mark 1 dort in der Höhle und dann baut Ja, er und Mark nachher Mark 2 II. Und das ist nicht War Machine. Der War Machine ist nachher der macht er noch einen größere. dritten. Nein, nachher macht er ja noch einen dritten, wo mit der Farbe überzogen ist. Ja, aber das ist dann Mark 3. Ja, und Mark II wird ja im dritten Teil von Iron Man geklaut von seinem besten Kollegen, weil es komplett simpel ist. Wenn du das nicht, Das ist War Machine, wo du meinst. Der komplett eben, Mark silberig. II, ja, und das ist Mark II. No, das ist nicht Kannst Mark dir den II. dritten Teil wieder, da kannst du dir den dritten Teil wieder reinziehen. Oder Uno den zweiten momento, das machen wir ganz einfach. Zweiter Teil. War Machine ist Mark II, wo, beim Film wird das von seinem Kollegen geklaut und nachher zu War Machine umgearbeitet. Das ist im zweiten Teil. War Machine ist Mark 3. Da. Okay. Ja. War Machine ist Mark 3. Mark 2 ist halt wirklich, das ist einfach nur eigentlich Prototyp Iron Man. Der wird ja nicht mehr umgebaut. Ja, aber der wird ja auch im zweiten Film vom seinem Kollegen mitgenommen. Nein, es ist eben der 3, der Prototyp, den er dort gebaut hat. Das ist der zweite Prototyp, weißt du, der, den er mit den verstärkten Waffen gebaut hat. Ja, der wird ja nachher von Hammer Industries da, also sie haben versucht upzugraden, aber es ist ein Downgrade gewesen. Genau. Aber es ist der Mark 3, den er dort klaut, nicht der Mark 2. Okay, ich habe gemeint immer 6 der Mark 2, weil es sind die gleiche Farbe. Ja, das schon, aber no, das ist Mark 3. Hey Brudi, hast du dein garantierte Teil bekommen? Ich habe etwas bekommen, ja. Genau. Ich Meistens. habe noch welche Komponenten reinhauen. Danke für die Erinnerung. So, jetzt gehen wir da hin und dann machen wir den Chaoskern raus und dafür die Blutdurst innen. So. Ah, nein, ich bin auf 593. Ach so. Ha. Ja, das ist ein bisschen ein Unterschied. Dann das haben wir auch drin. Und da haben wir noch nichts Neues bekommen. Ha? Und ja, das sind auch alles die gleichen. Da müsste ich noch mal wieder Zeug rausrühren. So. Wieder ein bisschen Sachen löschen. Dann fehlen uns noch zwei Komponenten und dann haben wir bei den Komponenten alles auf Dings, auf meisterhaft schon mal und dann noch zwei bei den Ausrüstungsdinger. Nämlich Sprengsiegel brauchen wir noch und Stärkungssiegel, genau. Du musst noch den Murat einladen. Okay. Murat, bist du da auch einverstanden, dass ich dich da mit einlade? Der hat keine Wahl. Versuchen. Ja, der hat keine Wahl, okay, ja dann, Murat, es tut mir wirklich leid, aber du hast keine Wahl, so wie das tönt. So, Spieler einladen. Meine Freunde von Freundeliste und den Murat Khan. So. Oh, beigetreten. Und natürlich beide nicht bereit, ist ja klar. Ich muss noch den Twitch anmachen. Aha. Oh, aber der Dragus hat bereit gedrückt. Sehr gut. Dann noch bei ihm. Okay. So. Aber immerhin jemand. Haha! Musst du nochmal bereit drücken? Ach so, ja, voll. Und was soll ich als Mission auswählen? Alles, was violett ist. Eine von den anderen lila. Okay, also festigen oder so. Keine Ahnung. Nein, Mission, Mission. Bei der Ja, Mission, Mission habe ich eben nur eine. Wo lila ist. Ja. Ja, die nimmst. Das sind ja meine. Und sonst kann ich noch, warte mal kurz, ich kann schnell schauen. Ist schon wieder die, die wir vorher schon gemacht haben. Es ist ja nicht mal die Mission, du musst eben die legendäre Auftrag suchen. Mission wechseln. Go auf Mission wechseln. Okay. Machen wir Mission wechseln. Ah, das Und? ist eh das Falsche. Das Zeichen sieht schon ganz schräg aus. Ja, Eben, du musst eben Mission wechseln und dann So eine Schriftrolle violette Schriftrolle. Ja, aber violette Schriftrolle habe ich auch keine. Hä? Und meine Doch, da sind oben hat es eine. angezeigt. Ui, ich habe eine gefunden. Gefahrenprüfung. Genau, die Beide machen machen wir. Das ist die mit den Komponenten. Ich habe doch gedacht, das Super. stimmt dann. Und welcher Schwierigkeitsgrad? GM1 ist okay. Super. Dann, ich bin ich bereit. Ah, Dragos muss schon wieder bereit drücken. Du große Arschloch. Und der Murat hat einfach schön gewartet. Nur einmal drücken. Geduld ist eine ganz große Tugend, was natürlich ist. Ja, nur wir müssen geduldig sein. Ach, fuck. Haben schon wieder den gleichen Fehler gemacht. Was hat er gemacht? Oh, wir sind auf vier Zuschauer. Herzlich willkommen. Oh, herzlich willkommen. Macht das nicht, ihr verliert eure Seele. Wie? Puh, ich bin nicht rothaarig. Der hat verpisst euch! Nee. Ah, zu viel, kaum habe ich gesagt, zwei weg. Gibt keinen Spaß. Nicht schlimm. Einfach so, verpisst euch, schaut mir nicht zu. Aber du bist am Streamen. Mir egal, schaut mir nicht zu. Boah, das schwabbelt alles. Ich muss wieder go trainieren. Ha? Ja, schwabbel, schwabbel. Ja, halb so schlimm, halb No, so was schlimm. heißt da halb so schlimm? Es wackelt. Mein Arm wackelt. So ein Nein, ich bisschen meine nicht ohne. du, ich meine, dass du raus sind. Aha. Sterben wir nicht deswegen. Hier. Wir erwarten Gegner. Mein Name Tarkan. Ich will Döner. Sie, warum wollen sie Döner? Weil ich bin ich Baum. Schöner. Nein, machen schöner. Nein, Gute nein. Bizeps, Trizeps. Ja, osmanische Trizeps, sehr gut. Sehr. Ein Dönerzeps. Ja, genau. Ist sogar besser. Gefällt mir Dönerzeps. Aber das macht doch so keinen Spaß, meine. Ein Dönerzeps. Hast du nichts, bis ich so groß wie Döner. Das Dominion hat einen Offizier geschickt. Sieht zäh aus. Quatsch, eine Kickboom. Oh, nochmal eine. Oh, Jut. Ja. Gib's mir. Der Dominion-Offizier ist außer Gefecht. Oh, Jut. Gib's mir. Ah, sind das nur Hundis? Ja, ah, da hat's etwas. Hi. Das macht so viel Spaß. Ich guck dir nur an und schau. Also für mich ist es halt, GM1 ist schon Herausforderung so, aber machbar. Aber Ja, dann ist so GM2, da wäre ich jetzt alleine am Arsch. Ja, aber das ist normal, da müsstest du am Minimum mal alles auf Meisterschaft haben, Komponenten und dann noch L1, R1 auch und Na, noch voll. Waffen, die einigermaßen brauchbar sind, weißt Voll. Ah shit, ich hätte ja noch können Waffen wechseln, ich blöder hure Idiot, Mann. Geschütze. du. Jagen Sie sie in die Nächste, Luft und holen Sie die das, ich meine, das wird auch. Ja, aber die Kleine da, die geht mir eben langsam auf die Eier, die ist klein. Nee. Fertig. Du hast Ausgezeichnete eine Arbeit. bekommen, die ist nicht schlecht. Auch wenn sie nicht gut Schaden macht, da weniger irgendwas. 33% Chance pro Schuss so einen Blitz zu machen. Okay. Der Blitz macht mir relativ gut Damage, also Und du bringst das Schild von den Viecher verdammt schnell weg. Oh, easy. Bringen Sie ihn zur Strecke. Aber das ist so Einzelschuss so gesagt. Ja, macht ja nichts. Mit Einzelschuss komme ich gut klar. Du musst mich gerade anstellen. Oh, hopp. Fertig. Oh, habt ihr gesehen, wie ich den weggefickt habe? Oh! Au. Ah, der hat das gerade geholt. Ich muss gerade wieder sagen, wieso ist das keiner nicht mehr da? Nur hat das da. Nice, wir machen nicht allein. Oh, Loot. Fertig. Das waren alle Fragmente. Noch ein Problem. Ja, ich schwöre, die haben da Rain so wie du gesprochen hast, man nicht schon. Ja, aber ganz ehrlich, sorry, muss so sein. Ich meine, ich kenne Games jetzt, ich liebe Neverwinter, aber dort, tschüss. Ich meine, sorry, nein. Ganz ehrlich, Was denn? Wie es dort, ja, die waren fast ein Jahr, die haben einen Char verhunzt und dann ein Jahr gewartet. Okay. Und das nur, weil sie gewusst haben, dass ist, man kann so Pay-to-Win-Leute dazu bringen, wo, dass sie da, weißt, sich einen neuen machen und so. Das ist, das kannst du nicht machen, So. ganz ehrlich. Und da tun sie immerhin, also was Anthem auf Community los, ganz ehrlich. Egal wie viel Mist sie gebaut haben, was Leute denken, was die für Community da am Losen sind, das habe ich bis jetzt noch in keinem Game so gesehen. Ich hab was. In der Kiste liegt ein Teil für einen Storm Javelin. Nice. Irgendwo Wie die auf die eingehen, dann auf dem Reddit irgendeinen Shit uns antworten permanent, uns Sachen umsetzen, die Community will, also und recht schnell. Die gehen Schnell. die Leute vom Reddit hure ein, obwohl die die größten Mist ab und zu rausnehmen. Ja, also ja. So wie Das ist es. Exploiten bis zum Abwinken und damit die Exploits nicht mehr funktionieren, müssen sie kurzfristig irgendwas fixen und dann drüber heulen, das Game ist komisch, das Game ist scheiße, ja. Wer ist echt der Grund gewesen, warum das jetzt so ist, wie es ist? Wem haben wir echt das zu verdanken gehabt, hä? Ah, die sind da drinnen. Opfer, Opfer, ich will auch. Das ist so heftig. Ich kill schon mit dem Prime, also. Oh, was ist da hinten? Es spawnt, ich komme. Ich hab jetzt für Probleme, Alex. Wieder bei dir. Oh, Loot. Loot, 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 meins. Alter, ich kann viermal die Hure Giftspritze nicht rausnehmen. Da ist der Spion, der das Spritzen ab ist mit dem Ranger, ja. Und da ist auch Wie gesagt, ich finde, das beste Ding ist, und du kannst mit dem Ding auch noch primen, gell? Mit Blitz. Oh. Ja. Also mit Getötet, die Dreieck Drecksau. oder Viereck, je nachdem, was du hast. Ja, Dreieck, ich weiß schon. Sterben. Sterben. Kommen da noch raus? Spion ausgeschaltet. Oh. Holen Sie das Fragment zurück. Oh. Und hier ist irgendwas, hä? Ich glaube, ich habe gerade etwas Legendäres bekommen. Ja, nein, das ist ein Objekt gewesen. Ah, Genau, ja, okay. so ein Objekt gewesen. Das ist mir so oft passiert, wenn es nicht geil aufnimmt. Murok, siehst du es wie Iron Man? Nein, nicht ganz. Aber Ah, ziemlich. Hast du jetzt das gesehen? Ah, Hast du jetzt siehst du, den du scheiß Hure Ah. fucking Javelin gesehen? Ja, sieh. Viermal nein, meine. Weil Also sich meine dann ist noch ein bisschen einsetzt, ja. älter, aber ja voll. Eben, du siehst ja selber, das ist einfach nur die Verarschung von Iron Man. So lächerlich der Anzug. Ja, ich finde das noch geil. Ich sag ja, das, Ja, logisch findest du es geil. Du denkst dir, yeah, ich bin Iron Man in Anthem. Aber das ist einfach nicht cool, Alter. Es gibt nur einen Iron Man, Alter. Mit seinen 50 Ja, verschiedenen stimmt. Anzügen, aber es gibt nur einen. Du Aber ich könntest sehe ja nicht mal wie Iron Man aus. Schau mal, ich habe extra etwas anderes gemacht. Du könntest ihn aber im Fall wirklich so machen, dass du auch als Iron Man spielen kannst mit den Ja, eben, Skills. Das kann ich wirklich machen. Nimmst den Traurig. Feuerding auf R1 und das andere nimmst den, ich weiß nicht, wie der Kackding heisst. Nee, ich weiß, welche du meinst. Cool, meisterhaft habe ich etwas bekommen. Schön. Ja, es sollte wieder eine Komponente sein, hoffe Ja, ich. Mann. Okay, bis gleich. Das ist eine Komponente. Legendäre Aufträge bekommst du nur Komponenten, sonst, also auf Safe. Am Schluss. Ja, aber um das geht's mir auch gerade. Ich möchte, dass er Minimum jetzt alles Ja, mit für Komponenten GM2, ja. ist. Nein, einfach auch so für GM1. Ja, Dass er einfach ein, zwei aber, Schüsse sobald mehr er aushaltet. Ja, sobald er auf Meisterhaft ist, gesamt, dann ist das halbe irrelevant. Und nachher schicke ich dir noch einen Screenshot von drei Sachen. Wenn du das so machst, bist du fast unsterblich mit dem Storm. Okay. Easy. Obwohl eigentlich, wenn du gescheit spielen kannst, brauchst du das nicht mal. Ja, aber so hast du so wirklich ein Safe-Ding. Ja, aber Murat, eben, du hast es ja selber gerade gesagt, wenn du gescheit spielen kannst, du weißt, mit wem du gerade redest, oder Green Jay. Ja. Ist mir Wir doch haben egal. eben, Ich wir haben vertraue eben darauf, heute. dass du gescheit spielen kannst. Ja. Kannst du mir sagen, dass ich jetzt schon enttäuscht bin? Nein, nur Willst du das das wirklich wagen? Willst du das wirklich wagen? Ja, doch, ja. Ja, das will ich, ja. Dann viel Spaß beim Verrecken. Okay. Danke. Gehen wir Grandmaster 3? Ja, dort verrecken wir so oder so alle. Also. Nein, ich nicht. Ich komme auf 300% Gesundheit. Ja, selbst dann würde ich irgendwann verrecken. Mal schauen. Selbst dann würde ich irgendwann verrecken. Warte, erstmal muss ich da noch etwas anderes. Aber das Problem Nee, ist, dann ne? leben wir, aber wir machen kein Damage. Oh, nee, ne? Was ist, Brudi? Das, was ich jetzt bekommen habe, ist das, was ich auf Lecce habe. Ja, das ist egal. Das ist leider, dann wird das jetzt öfters der Fall sein. Wir machen einfach nochmal eine. Ah, fuck. Ja, aber das kötzelt mich an. Ja, das wird jetzt noch einige Mal angekötzelt. Ah, das ist nicht so geil. Tobende Elemente. Oh, das ist geil. Donnerschlag von Ivenia. Tobende Oh, Elemente Alter, oder? Die Pistole, die du hast da, endloser Kampf, die ist eine gute für den Interceptor, wenn du auf Nahkampf gehst. Okay. Ja, die will ich da jetzt eh rausnehmen. Ja, für Storm nicht gerade so. Ivenia oder tobende Elemente? Also für Storm ist tobende Elemente vom Vorteil. Also. Ja, wenn du drauf schiessst, ist perfekt. Ivenia ist halt einfach der Perk. Ich habe die zum Beispiel drin. Ich kann aber auch die Damage Buff und so, aber der Blitz macht 50.000. Das heißt, du kommst wahrscheinlich so original auf so 20.000er, wenn der Blitz procct. Okay. Ja, jetzt mache ich eine wirklich auf Iron Man halbe. Ja, schau, ich zeig dir kurz da mein Stufe 3 da. Stärke 3, Alter. Warte. Muss ich Quest holen gehen oder haben wir noch einen? Ich bin jetzt eben auch gerade am Da. Schauen. Eine zeigt mir zwar an, das heißt, eine müsste ich noch haben. Ja, eine hat's Hast du die noch. überhaupt angenommen? Das muss der Dingo schauen. Okay, du hast ein bisschen zu viel Rot, Brudi. No. Die ist sehr gut. Easy. So viel Gehen wir von Rot. vorne? Ist Ja, voll, ich ne? habe da ein bisschen anders gemacht, du bist ja gerade dann gesehen. Ja, ich sehe, ich sehe. Ja, ich habe ja auch noch Twitch offen. Du hast eigentlich von dort aus gesehen. Da. Ich weiß nicht, wie du da heißt auf Twitch. Murat Khan? Okay. Und Und wie hat's finde ich eine das? Muss ich da einfach schreiben Twitch. Punkt? Keine Ahnung. Meinst du Internet oder ein Handy? Einfach Twitch schreiben, dann sollst du dir das anzeigen. Ah, wenn er die App will runterladen, meinst du jetzt, oder wie? Ich will nicht die App runterladen. Aber, Ah, Ich dann einfach. benutze das zu wenig. Ja, dann halt, Ich kann's auch wenn noch mal du für den Safari Murat reingehst oder so, einfach So. Twitch schreiben, Google wird dir automatisch das zeigen. Yes. Ja, ich kann halt nicht schauen, ob es noch ein Ding hat. Oder warte, musst nicht mal so wieder gehen. Ich schicke dir gerade das Bild und fertig. Da, ich sehe es, ich sehe es. Okay. Warte jetzt. Da, nein, ist weg. Broadcaster hat angegeben, dass sich der Kanal an Erwachsene richtet, so. Oh, what the fuck? Stell mir da den Ton ab, hä? So siehst du aus, hä? Ja, seh. Bist halt so der breite Iron Man, Mann. Ja, ich habe extra so ein bisschen breiter genommen. Ein paar Sachen. Ja, weil Iron Man ist Pussy für dich, ja? Nicht ganz. So, und dann tun wir den da auch mal ein bisschen Ich habe umgestalten. eben Predator Schulter genommen. Ich habe eben Predator Schulter genommen. Sieht geil aus. Oho. Mit dem Laser auf der rechten Schulter da oben. Oho. Rudi, du musst jetzt da nicht designen. Wir sind jetzt am Farmen. Aber, Nix aber, Brutti. yalla. Ja, aber Brutti, Hey, bitte. komm schon, Brudi, wir müssen jetzt für dich weiterfahren. Komm, beweg dich noch. Ja, aber Brutti, ich brauche noch ein bisschen mehr Rot, so. Ah, du, die Designs können wir auch nachher machen. Schieß mal da. Aber Brudi, Brudis. Ihr müsst mich doch verstehen, Brudis. Das ist wichtig. Ein bisschen mehr Rot, das hat müssen sein. So. Also, dann. Mission wechseln, oder? Ui, da unten haben wir nochmal sonnige. Da, Katastrophenvorschrift oder Risikozahlung. Was wollt ihr? Ah, du musst eben, wie gesagt, die Schriften. Ja, eben die beiden habe ich zur Auswahl. Welche wollt ihr? Oh, ich sehe momentan nicht. Keine Ahnung, solange irgendeiner da ist, mach einer. Passt schon, oder? Wir müssen eh So. alle machen. Wir müssen eh alle machen, also von dem her. Ja, voll easy. Gut, ich hol mir mal schnell zu trinken, ich bin gerade wieder da. Ah, warte, ja voll. Dann ladet schon mal. Danke, Brudi. Murat ist auf 3 Zuschauer. Herzlich willkommen. Oh, nur noch 2. Hauen Sie gleich ab. Was los, was los? Keine Ahnung. Die lesen Murat Khan. Oh, der ist mit Genghis Khan verwandt. Nein, sorry. Ich müsste da noch ein paar Sachen machen. Ich kann weder im Twitch noch YouTube irgendetwas eigentlich spezifisch in meinem Profil hingeschrieben. Ja, das habe ich doch auch nicht. Nirgends. In einem Ja, für mich ist Datingportal eh oder was? Ja, für mich ist es eh irgendwie ein Hobby. Just for fun. Just for the sun. Mhm. Oh, Ladescreen, Ladescreen. Mein ewiger Feind. Oh ja, Ja, fett. welches Spiel? So, Murat, ich los mal Musik, ich mute bestellen. Ja, viel Spaß. Irgendetwas Merkwürdiges entwickelt sich da an einer Position in deiner Nähe. Bitte überprüfe das. Okay, bin unterwegs. Ja, bin ich wieder da. Haben Sie mich vermisst? Ah, so lala. Oh je, das ist ein riesen Kompliment, wenn es von dir kommt. Hey, danke. Muss. Keine andere Auswahlmöglichkeiten. Machen wir noch ein bisschen Werbung für Lipton Eistee. Lipton Eistee! Trinkt's! Ja, Mann! Ja, kannst mir gestohlen bleiben mit damit. Ich bin eher ein Cult. Migro Classic Ice Tea, was läuft, Ja, ich Mann? schwöre, Beste, aber weißt du, meine Mutter ist, glaube ich, im Coop go einkaufen oder Dinner. Ja, kann mal passieren. Ja, Das heisst, voll. Du bist begnadigt diesmal. Danke, danke. Bin ich nochmal davon gekommen. Ja. Das blaue Auge kommt noch, aber bin davon gekommen. Halb blaue Augen bekommt noch halbe Fresse. So, ja, wir hauen ein bisschen weiter oben drauf, dass nur die obere Hälfte blau wird. Legendäre Ursus. Such die Fragmente. Ursix besiegen. Oh. Ja, kein Problem, das machen wir. Ja, ich mach das schnell. Warte, ich komme go ficken. Komm schon, du, ich bin du. Ja, was? Ja, was? Lächerlich! Zu grün und blau. Sehr gut gemacht. Der hat Angst bekommen und ist vor Angst gestorben, weil er gehört hat, dass ich komme. Ja, höchstwahrscheinlich, Bruder. Habe ich Objekt. Ich muss da ein bisschen rumtesten. Dann testen, testen. Sehr effizient. Ja, jeder einzelne Javelin spielt Das war anders. gute Arbeit. Du Na. bist sehr kompetent. Ich hätte noch weiteren Zeitvertreib Hure für dich. scheiß Iron Man Imitat, du. Beunruhigende Neuigkeiten, Freelancer. Der Kontakt zu einer Gruppe Arkanisten ist mitten im Satz abgebrochen. Finde heraus, was passiert ist. Ja, Alter, musst jetzt nicht noch die ganze Zeit angeben, dass er besser ist als der von Iron Man. Nein, nicht gesagt, das hast du gesagt. Du weißt, dass ich recht habe. Und du weißt, es geht dir um das. Alter, also der von Iron Man ist doch mal safe besser. Schon nur der neueste, Alter. Nanotechnologie ist vorbei. Ja gut, also wir reden da gerade vom Mark 3, ja. Nicht von, ja. Nein, also für mich hat das eigentlich keine Relevanz. Es macht einfach nur Spaß, dass man Fertig. Ausgezeichnete wirklich in so einem Spiel als Iron Man rum. Etwas äußerst ungewöhnliches. Ja, du willst einfach besser sein als Iron Man. Aha. Für das würde ich eher wollen, dass er dann, wenn ich wirklich will, besser werde als Iron Man, dann würde ich wollen, dass ich andere Waffen kriege. Nicht solche altbedingte Waffen, die du auf dem Rücken und auf der Seite musst tragen. Also, Ah ja gut, aber jetzt so mit der Nanotechnologie, das finde ich schon fast ein bisschen übertrieben. Ich meine, fett geil, richtig fett geil und der Anzug sieht auch nice aus, aber es, Nanotechnologie geht schon, ist nicht mal so schwachsinnig, aber das, was ich für mich da wollte, ist etwas komplett anderes. Was denn? Nichts zerstören, nichts zerstören. Ich habe schon einen zerstört. Nein, Koloss, ich hasse dich, bitte nicht. Ein großer Titan, warum willst du zerstören? Du Pitch, komm ja nicht zu mir, ich schwör's. What the fuck, wo sind ihr? Warum bin ich nicht bei euch? Raufgeflogen. Du musst rauffliegen. Ach so, rauf. Ich kann nicht. Zeit wird knapp. Wir müssen das stoppen. Nein, der will stoppen, oder nicht? Ach so, da rauf. Okay. Du bist ein Hu. Er macht den letzten kaputt, er macht ihn kaputt. Falls das irgendeiner zuschaut auf Twitch, so Leute wie der, die brauchen wir nicht. Bitte helfen dem nicht. Er soll alles selber machen. Einfach weggehen. Er soll Ja, alles was, selber was machen. passiert da? Wenn Was der hat er gemacht? Hurensohn jetzt alles, der ist ein Titan. Ein Titan ist dort in ihrer Blase gewesen. Und statt dass wir den Titan jetzt noch können killen für zusätzlichen Drop, hat er gefunden, ich ziehe meinen Schwanz ein und tun da jetzt einfach alle Kisten töten. Oh nö. Sorry für die Musik übrigens. Und ja, darum soll dieser verdammte Hundesohn alles selber machen. Alles! Okay. Green Rückzug. Jo. Nein, jetzt mach selber, komm nur zu mir. Pitsch amına kodumunun. Abani! Gut, Wie man dann das- ich schweb da ein bisschen da in der Luft oben und schau zu. Ha? Wichser, was für ein Wichser, echt. Ah, nur ruhig, der August, nur ruhig. Ja, aber man muss schon ein bisschen schwachsinnig sein, wenn man sieht, dass zwei Leute kein Dings kaputt machen. Absichtlich, dass man trotzdem das kaputt. Alter, ich hab ihn angekickt, ich bin vor ihn angestanden. Er macht einfach zwei, drei Schritte rechts und schießt auf das Teil. So ein Spaß. Und dann kick ich ihn weiter, wird er von einer Ad eingefroren und fliegt von mir weg und geht zum nächsten. So als wäre er King, weiß auch nicht was. Als wäre King Murat, Mann. Ja, genau. Name zu verhunzen. Frühlinge. Ja nein, weißt du, er denkt, er wäre so King wie du, oder? Und dann kommt so etwas dabei raus. Beleidigt, Mann, was willst du? Ist schon vorbei. Okay. Alter, wie lange wird er noch brauchen? Er hat ja einen hure krass. Ja, ich komm zu euch. Stecke einiges ein. Ich muss das unter Kontrolle bringen. Hi. Mr. Iron Man, darf ich bitte haben ein Autogramm? Gib dir einen Schlag noch. Hallo? Gib dir einen Schlag. Nein, bitte nicht. Jetzt kommen die ganze Zeug, was der andere nicht gemacht hat. Tja, dann Position wechseln, ne? Oh, da hat's noch Loot, schön. Der wird wahrscheinlich die andere Brüder kaputt machen. Dass es hier so viele von den Biestern gibt. Da in der Mitte hat's noch etwas. Nice. Ist mal anschauen, ob da irgendetwas. Ja. Hi. Hier draußen wird's brenzlig. No, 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 Murat. No, no, no. Stop this. Don't shoot. No, don't shoot. Sind das viele? Kampfhandlung eingestellt. Die Arbeit mit dir läuft außergewöhnlich gut. Ohne dich hätte ich das nicht geschafft. Spacken alle. Bitte Anthem, für so Leute. Ich brauche Mittelfingergesten. Ich Ja, meine, ich schon. kann nichts. Was soll das? Ich kann Applaus, Gitarre, wir können Breakdance, wir können Hulk, Mucki-Show und so, aber Mittelfinger, ich meine, für so etwas, hallo? Und sonst stell den Damage für Mitspieler ein, dann ist gut. Ah ja, voll, gibt's da kein PvP? Nein, wird kein geben. Zum guten Glück nicht. Schade. So fürs Balancing gar nicht passen. Alter, stell dir mal vor, ein Koloss zerfickt dich, der hat so eine geile Selbstheilung und ein Interceptor, wie willst du den treffen? Ja, eben. Sie haben alle irgendetwas Gutes und dann, das wird sicher lustig. Nein, Brudi, Storm wird das Opfer sein. Und der Ranger Nein, auch. mit eigentlich mit dem Feuer gegenüber den anderen. Voll der OP-Keks. Ja, aber ich überlege schon nur da mit meinem Blitz, wo ich andashen kann. Zack, Schild weg. Während du am Runterfliegen bist, mache ich den Kick, okay, vorbei. Ja, wenn ich es richtig positioniere, Meisterhaft! Mit dem Feuer oder mit der Binärstern, deine gesamte Leben wegfetzt. Ich glaube, das habe ich Ja, aber auch schon. aber das musst du ja auch. Überleg mal das Aimen. Ein Interceptor willst du wollen aimen. Ja, Binärstern. Die Was ist lebendigen das? Flammen. Ah, ja gut, die muss auch noch treffen. Ja, das sind zwei Dinger, die rauskommen. Sag, Ja, wenn aber die einer dich suchen nicht sich trifft. selber. Ja. Nein, sie suchen sich hauptsächlich den, der am nächsten ist. Ja, aber trotzdem, Alter. Das würde reichen bei diesen Flammen, glaubst du? Ah, ich meine, wenn das klappt, das ist so PvP-mäßig, das sind manche sind zu OP. Ja, ich sag ja, es kommt, das würde halt bei dem Jetzt Spiel war gar ein nicht Storm, kannst gar reinpassen. nicht killen. Es geht nicht einmal. Die zwei Komponenten mit Schildladerate bist unsterblich. Haha. Ja, ich sag ja, bei dem Spiel würde PvP gar nicht reinpassen. Doch, es passt überall rein. Selbst bei My Little Pony, Alter. Neue Komponenten Habe ich bekommen. bekommen, aber... Ja, Amulett des Winters, eben, das habe ich schon drin. Scheiße. Mal schauen, ob man das zweimal kann rein tun, aber ich denke es nicht. Nee, du musst auch wegen der Perks schauen. Vergiss das nicht. Wenn du die gleiche Komponente bekommst, musst du Perks vergleichen. Das geht nicht. Okay. 5% Reparaturmenge und 19% PSG Munition. Präzisionsgewehr. Ah. 3% Überhitzungsverzögerung, 18% Schrotflintenmunition. Ich benutze beides nicht, weder Schrotflinte noch Präzisionsgewehr. Aber wir belassen es mal bei dem da, Überhitzungsverzögerung, das ist gut. Ja, schade, schade. Wieder für nichts gsi. Jungs, was ist da los? Könnt ihr bitte mal schauen, dass mir da das Game etwas Gutes gibt, ey? Sonst gehen ihr da beim Game vorbei und dann verprügeln die Sau, ja? Wenn du willst, können wir auch Festungen machen. Das ist halt einfach garantiert deine Komponente, oder? Okay, voll easy, Du, machen wir Festungen. Festungen hast halt R1, L1 garantiert. Easy, das wäre auch chillig. Machen wir mal Festung und Tempel der Skar. Oder wir können natürlich auch da den Dings machen. Herz des Zorns. Mir ist egal, mach mal Tempel des Skar. Okay. Ich kann eben permanent Nahkampf, muss ich nicht schiessen. Murat, machst du am Anfang das Kleinviech? Hm? Machst du das Kleinviech, ich mach Türmli Ciao. Aber warte, das ist ein Grandmaster 1, scheißegal, mach wie du willst. Ah, kack drauf, das juckt uns ja eh nicht. Ah, er ist ja eh nur mit dem Ranger, ich muss da zwei durchziehen, okay. Ja. Endlich kann ich mich mal bei dir revanchieren. Ja, warte. Was Denkt ihr da eigentlich? Also, hallo, ich meine, das geht doch so, aber auf gar keinen Fall. Ich meine, können wir auch, Im Fall Hört und so. auf, Scheiße bauen und drücken einfach beide bereit. Das geht grad nicht, aber ich bin schon bereit. Falls Bist du dich nicht? Mol, Nein. glaub ich. Soll ich dir über WhatsApp Bild schicken? Ja, schick mal. Weil ich Ah. kann da lesen, Dragos Gaming nicht bereit. Oh Also meine jetzt, Augen, ja in meinen Augen jetzt, steht oh bereit. jetzt, Nein, ich meine oh, nicht oh das. jetzt, oh. Meine Augen stehen bereit. Immer steht bereit, glaubst mir. Ja, bist mir auch ein bisschen bereit. Genau. Stets für dich so breit. Ja, bereit. Yay, Blubber Power. Ja, und Jungs, sonst, was geht so bei euch? Nix. Nix, Brudi, chille, chille. Okay, cool. Schaffe. Auch Chille mit einigermaßen jetzt cool. zum Glück. Das ist sehr cool. Genau. Darum hast du ein GTA deinstalliert. Ich weiss, gelöscht, alles Was? Mögliche. Hör auf, meinen Zuschauern Angst machen, Mann. Ich schalte unsere Was? Nein, das ist Alter, keine Lüge, glaub heute, mir. gell, anderthalb Stunden GTA direkt neue Abonnent. Ja. Ist klar, dass das ist auch mehr so Mainstream-like. Ja, voll. Die Stärke meines Teams sind Hinterhalt. Aber irgendwie, ich habe im Fall gerade wirklich null Bock auf GTA. Ich will jetzt Anthem weitermachen, Mann. Ja, ist klar. GTA zockst schon so lange. Irgendwann weißt du auch nicht mehr, was machen. Na, voll. Aber irgendwann so 1 Million Subscriber hast und da Donations bekommst wie ein Wahnsinniger. Machst du es eh auch so, aber auch dann streamst du nicht die ganze Zeit ab und tust irgendwann auch nur noch irgendwelche Scheiße schnurren und Na, voll. Ihre Siren. Alles flambieren, flambieren. Ah. Oh, hier ist Downing. Hi. Flambieren, du Suck Downing, my du nuts. Ah, okay. Verarsche, irgendwo hat's doch da noch eins. Oh. Hoffentlich hast du keine Geheimmission erwartet. Ich weiß, wen ich angeheuert Ah, du bist schon dort, Ist das ein okay. Nein? Schalte den Alarm aus, sonst wirst du überrannt. Hoppala. Ja, warte. Was ist da los? Ich Ach brauche so. nicht jedes Mal einen Statusbericht. Das war für Faye. Oh, Noch 5 Freelancer. Und fertig. Hulk Smash ist schon auch zu geil. Das wollen wir ja nicht. Aber Bruder, wo bleibt deine Überzeugungskraft? Das heißt Hulk Smash! Die Zuschauer wollen angeschrien werden. Gehen Sie mal weg. Ey, du Peach, du haust mir ab. Komm, komm, komm. Ah. Bist du gefroren? Bist du gebumst? Ah, dort ist noch einer. Oh. Haha. Kommt, kommt. Ulti. Er sieht freundlich Mach, aus. mach. Tut er das? Nichts als Fleisch und Kartoffeln hinter diesem Shit. Servier ihn ab. Hau rein. Interessante Loot! Loot! Loot, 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 Loot! Moment. Da vorne sehe ich extra. Oh, nichts Spezielles. Bekommen, hoch, hoch. Oh nein, das bin ich. Eine Meisterschaft für you, Scheiße, Bruder. Loot! Nur ein Gefühl, aber ich glaube, Skilos könnte versuchen, einen Cataclysm auszulösen. Ach, natürlich. Corvus kennt keine einfachen Missionen. Also, ich habe Skilos nicht gesagt, dass das Konstrukt hier ist. Ich kann mal schauen, ich bringe den nicht auf. Okay. Und die Red, wo ist, da bist du. Ah, der ist nicht drauf. Das einzige Nice ist, dass man dann einfach schön den Fuß abfangen kann. Jetzt hinter uns, Brudi, aber das ist gar nicht viel. Da rauf. Und nochmal eins weiter rauf, aha. Genau. Da hinten rauf. I remember. Hä? So. Hä? Eine fehlt noch, oder was? No. Wir sind drin. Ich habe nur ein bisschen lange gebraucht, bis ich habe gecheckt, sorry, mein Bruder. Oh. Ja, manchmal bin ich ein bisschen langes Leitung bei Grinche. Wir haben hier unten eine ganze Festung errichtet. Scar sind Komm mal. vielleicht nicht hübsch, aber echt Nicht fleißig. dort vorne, ohne durch, das du nicht. Hat er voll daneben. So, geht doch. Oh, hi! Hadouken! Oh. Oh. Ich will einen weg Hadouken. Wo sind denn alle? Sich erleichtern, wenn man überlegt, was auf der Speisekarte steht? Soweit wir wissen, bevorzugen Scar Fleisch, das schon schlecht geworden ist. Woher weißt du so etwas? Ist da mir Ja, einer weil übrigens. gefolgt? Ist da mir einer gefolgt, wenn ja, dort raus? Wir sind eingesperrt. Ich habe die Scar gefunden. Danke, Seth. Sehr Ja, was hilfreich. ist das? Ich habe eine Idee, aber die ist definitiv nicht geheimmissionig. Wie gesagt, keine Priorität. Und Freelancer, du könntest verschüttet werden. Kalkuliertes Risiko. Die strukturelle Wisst ihr, was Integrität jetzt dieser Mauer passiert? ist schwach. Okay. Yeah, Siehst du me die downing. Sprengsätze? Jag das verdammte Ding in die Luft. Verstanden, Faye. Komm her. Au. Bist du mir gerade auf den Kopf gesprungen? Ja, Brudi. Das hat weh da, Bro. Oder noch. Aber das ist So, und dahinter bringen, ja. Ja, gechillt. Sprengsätze platziert. Jetzt da unten, Alex, ne, ich warte da, wie du scheiß Viecher. Konzentration, Aber bitte. muss schon alles gut. Jetzt da unten. Oh, flambiert serviert. Yes, sir. Oh, Da hat's noch einen. Jetzt hat's noch einen. Ja, die Muruk, aber. Die, die da oben, dann runter. Ist noch zu früh. Doch, jetzt da oben kommen das paar und dann runter. Believe me. Lauf mit dem. So. Yeah. Ja gut, je nachdem, wie schnell die da oben Bumm, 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 Pass auf, bumm. Spawnen wird's dann richtig viel. Jetzt das. Okay. Ja, ich Da kannst du sehe es. Kombo machen. Morok. Warte, dann mach ich. Nächste Kombo. Haben wir alles? Jetzt noch das. Und wen auch noch? Oh, Loot, meisterhaft, dort hinten, haben muss. Lass mich da durch. Dankeschön. Hier kleine Kiste da noch. Ah, Sprengsätze sind scharf. Weg da, Freelancer. Machen Platz. Der Weg ist frei. Und immer noch alle Finger und Loot, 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 Loot. Der andere noch so. Sieht aus, als hätten wir ein primitives Edinburgh. Kanalisationssystem erwischt. Sieht nicht nur so aus. Die gute Nachricht ist, wir nähern uns dem Konstrukt. Und vermutlich noch mehr Scar, aber das Oh, ist zu du bist erwarten. der Erste, der geschaut Ich wollte nur anmerken, dass ich für dich durch Scheiße laufe. Die hast du schon, jetzt ist da noch einer, den hole ich mir jetzt gerade. Und jetzt da runter. Oh, der ist schon futsch, dann kommt er wieder. Oh, Jetzt müssen wir Fujikato. die nach. Hä? Was schießt auf mich? Das ist zu Aha, nö, ich Idiot. Von der Kloake in die Traufe. So geht das Sprichwort nicht. Bleib nicht stehen. Der Ausgang ist Ist über immer dir. noch Game, Mensch, vergiss das nicht. Eben drum, es ist so einfach. Oh, ich habe. Ich komme jetzt mal ohne mich. Ja, das stimmt. Das merkst du schon. Wer schießt da? Aua. Wie viel schießt? Aua. Bin ich da, Brudi? Danke, Brudi. Das hat Aua gemacht. Maschinenkanone? Was ist das? Ah, du. Oh, bumm. Ja, Ah, Smash. wow. Ist Nahkampfschaden wird von deinem, also von deinem Gearscore, von deinen Punkten, die du dort hast, weißt, von dieser Zahl beeinflusst. Und wenn die auf Maximum ist, ist sie auf 21, mal 21%. Dann kommen nur die ganzen Skills und alles dazu. Darum mache ich mit meinem Interceptor auch weiss ich wie viel Schaden im Nahkampf. Ich denke, das wird irgendwann noch angepasst. Ah, schon wieder verschieden. Das ist gut, ich Oh, hi, Jungs. Wo bist du schon dort oben, Brudi? Ja, voll. Hat gedacht, ist eine gute Idee, go schauen gehen, was dort vorne so los ist. Nein, nein, komm dort durch, da oben hat's noch, da unten hat's noch Loot für dich wahrscheinlich. Hä? Hab nix mehr gesehen? Okay. Glaube nicht, dass es noch etwas hat. Dann kommen. Ja, ich habe jetzt einfach noch grad zwei so Scar-Dinger gekriegt, drin. Ja, ich sag ja, das ist nur Game 1, ja, das ist klar, dass du nicht so viel Loot da drin finden wirst wie auf Game 2. Frische Luft. Haben wir es bald geschafft? Ja. Die Ja, wir Energiewerte können es steigen. nachher schon auf zwei stellen, mir ist das gleich. Einen Cataclysm starten. Ich weiß es nicht, aber er ist nicht der erste Eskari, der es versucht. Ich habe noch nie einen so Ich mach mal großen kurz Schwarm den rechten gesehen. Turm Und platt wenn man und die dann Sniper. Verteidigung so sieht, muss das hier eine wichtige Anlage sein. Brudi. Oh, Ah, come Was ich on. noch es bemerkt habe, noch Ausweichen mit dem Dings ist ja auch ein bisschen schwach. Mit dem? Ja, gut, gell, das Teleportieren geht mehr, wieder das vom Me downing. Ranger. Help Wo me. du bist, Brudi? Ich Help komme, me ich here. komme. Ich mache nur deine Töter, haben wir kurz eingefroren, hoffe ich. Aber Nein. nicht. Okay. Frieren. Nein, kill dich nicht, Moruk, lade. Ich will doch dir ein Opfer machen. Kommst du her? Bleibst du stehen? Yeah. Ih, der bewegt sich. Dort oben hat's Loot, dort oben hat's Loot. Ja, da wird's überall noch ein bisschen Loot. Schauen. Und Nein, aber jetzt da eben, ich kann bei GM2 halt wieder gar nichts mehr machen, so, aber von mir aus können wir Nein, nachher das schon. ist okay. Und so geht's ja auch. Ah, ich sag ja nicht mit das, ich meine jetzt einfach allgemein, ist der Duplo Loot Dropper dort viel besser als das Dropper. Ich meine, Helos ist nicht nur der Pilot. Das Er und ist der nicht, weil Panzer es sind mir nicht miteinander gefällt oder sonst verschmolzen. irgendetwas ab und zu ein bisschen. Ja, nein, aber wenn der Loot besser ist dort, dann stellen wir doch nachher gescheiter auf zwei. Also besser nicht, einfach mehr. Doch, das stimmt, das ist erhöht auf Masterkraft und so. Das heißt besser, mehr gleich besser. Ja, ja. Hoffentlich macht der andere Random sich jetzt nicht alle einzelnen Dinge kaputt. Mit Pylone hat er, glaube ich, schon fast alle. Ich glaube, ich kann alles Es hat auch kein Gegner mehr. Der Muruk, sagst mir, wenn Gift drauf ist. Gift ist drauf. Okay, Def ist unten, kannst Ulti raushauen. Ich hau Gift auch is how we do it. Oh, Schon böse. ist wieder nächste Phase. So. Ich jetzt wieder nochmal gestorben. Nein, du hast mich null geklaut, Mann. Ah, scheiße. Au, au, Ja, au, was? au, Also au. wenn ich dort laufe, was? Willst du Kombos da? Brennt. Du kannst mir nur sagen, ich mache dir Kombos. Oho. Bitte schön, hier eine flambierte Leggy. Hier Schild unten, brennt, ist gefroren, Opfer for you, bitte schön. Okay, und jetzt brennen lassen, kannst du nur mal, ah nein, ist schon weg. Ja, ach, Das ist GM1, die verrecken schnell. Ja, dann kann ich nichts machen. Ja, ich weiß, einmal viereck ist es tot, was soll ich machen? Weniger Damage. Ja. Ich kann schon extra, ich meine. Alter, was macht der scheiß fucking Random und der kommt mir auf den Sack. Hä? Ist der schon draussen gewesen? Draussen Nein. gewesen wieder drinnen. Ich komme gerade wieder. Wo kann ich doch. Oh, wie machst du das mit Ich dem? schwör, ich hasse Randoms. Ich hasse Randoms. Der hat schon wieder zwei Pylonen weg. Gerade beim letzten Star gerade. Sagst du mir, wenn der tot ist, kann ich Pylonen wegmachen. Ja, bin wieder Ist da. tot. WB, ich habe aber auch Ulti, also alles gut. Ich gib dem einfach die Gift schon. Giftdrops sind tot sind. Nice. Me down again. Es ist vorbei. Und der Das ist tot! Konstrukt ist eingedämmt. What the fuck? Ulti? Er ist tot, Hilfe! nicht auf. Ah, nicht du. Und dass das Konstrukt Scar hervorgebracht hat. Aber das ist auch ein 500.000er, hä? Ich habe eben auch mit Ulti eben draufgehauen, gleichzeitig. Ja, ist gut. Hat jemand Schlüssel? Yes, ich habe einen, komm. Nein. Und für was braucht man denn die Dinger da eigentlich? Das sind eben Folien oder so. Warte mal kurz. Bewegungen und anderes Zeug. Also da elysisches Artefakt, was ist das? Eben, Folie Das ist eben oder Aha. Bewegungen, Animationen. Ach so, ah, aha, jetzt habe ich, okay, habe gecheckt. Aber keine Rüstungen. Okay. Oh, ich habe ein Aufkleber Totenkopf-Symbol bekommen. Mal schauen, was das ist. Chimärische Komponente. Aha. Da zum Sachen herstellen können. Aha. Ah, Buch der Präzision habe ich bekommen. Das habe ich, glaube ich, noch nicht. Sehr schön. Und? Ah, tausendfache Supernova, Fokussiegel. Sehr gut. Ja, das ist auch ein guter Ding. So, aber jetzt muss ich dann zuerst mal wieder Sachen löschen. Ich tu nie alles sofort weglöschen. Blau, violett. Okay. Ja gut, könnte ich jetzt eigentlich auch. Mhm. Weil, ab jetzt musst du vorerst mal komplett auf Orange konzentrieren und wenn du genug Galli hast, schau, dass du genug Galli, gute Galli drin hast. Hm. Da ist ja. Der Teufel steckt im Detail. Ja, sehr gut. Kammerlimit erreicht. Ja, du musst ganz viel Shit löschen, Alter. Ja. Dann do it, Brudi. Am besten jetzt. Ja, chill. Do it. Just do it. Ah, die von denen, die ich doppelt habe, kann ich auch löschen, oder? Nur das auf jeden. Sehr, sehr. Ach so. Ah, Fokussiegel habe ich schon eins drin, okay. Ja, eben, wie gesagt, nachdem du das schaust, wenn du gleiche bekommst, dann musst du einfach vergleichen, was besser ist und was nicht. Na voll. Und nachher brauche ich dann nur noch Beschleunigungsfeld und Stärkungssiegel und Sprengsiegel. Und natürlich noch eine Komponente, aber das, ja, you know. So, gut, dann gehen wir jetzt mal go viel Stuff löschen. Yay, löschen incoming! Hi. So, Komponenten. Storm. Und dann. Die da zerlegen. Oder? Ja, voll. Und Marke der Vorhut. Auch da haben wir ja legendär. So. Und der Rest ist scheißegal. Löschen alles weg. Aber benutzt noch das, Mann. Aha. Noch einen Kommentar bekommen. Von kommentierte Kommentierer. Kommentiertes Kommentierer, sehe. Warum kein GTA 5? Weil er heute schon gezockt hatte. Jo. Gab heute schon einen GTA 5 Stream. Ja, Brudi, da merkst du richtig. Ich vermisse deine Stream. Ja, sehe. Tut mir leid. Aber im Moment eher ein. 21 statt 25%. So. Ja. Und dann haben wir noch viel, viel Waffen, die wir können löschen können. Oh, viele Pistolen. Gibt's da nicht wie beim Handy so, weißt, alles markieren und dann Ja, kannst du so jetzt verstehst einzelne du mich wieder. Ja, voll. Ja. Ich weiß schon. Richtige Scheißendreck haben sie gemacht. Die lässt sich einfach nicht zerlegen, the fuck, okay. Die auch nicht, komisch. Ist kaputt, okay, machen wir ein anderes Mal weiter. Ja. Dann, meine Jugendlichen. Da ist ja mein Lieblingsfreelancer. Gehen wir. What the fuck? Ja, ist gut. Hallo? Verbindungsproblem die ganze Zeit. Was ist? The fuck? Ich schau grad zu, I don't know, Brudi. Ja, jetzt spielst du mit ihm. Blinky, blinky. Ah, das ist es. Ja, ich kann Ist nicht. gestresst. Ja, anscheinend so. Okay, ist gut, lass mich in Ruhe. Ja gut, dann mache ich da mal halt eine Expedition, oder? Und dann, ich will nicht da hin, nein, nein, ich will, wir gehen jetzt da, wir gehen jetzt schönes Herz vom Zorn go machen, oder? Ja, voll. Super. Ich komme gerade, muss nur schon go pissen. Okay. Ist doch richtig. Und schon ist er weg. Hm? Test, Test, Test. Das geht bei ihm immer ganz, ganz schnell. Unverschämtheit. Mhm. Freche Sieche. Ah, come on. Hm. Wir sind auf 4 Zuschauer. Ja, herzlich willkommen. Oh, der Jagusbeck. Rudi, wie lange müssen wir warten, bis der endlich losgeht? Musst du jetzt nicht trinken. Los, Druck. Aha. Hast du das vorher auch auf der Scheisse gesagt, oder was? Ja, der Tier verdient schon ab und zu mal ein paar Schläge auf den Kopf. Ich bin so cool, ich sehe so, oh Scheiße, vergessen bereits zu drücken. Und sehe ich dich Was am ein Trinken, okay, dann trinkst du Flachwichser, einen. Alter. Trinkst einen Schluck. Oh, ich habe einen Zuschauer, herzlich willkommen. Hey, willkommen beim Flachwichser im Stream. So viel Mache hier ein Liebe, bisschen so viel Platz. Liebe wieder hier. Ah, ich werde jetzt vielleicht nicht so grosse Hilfe sein, sorry. Ah nicht, warum nicht, hä? Wichtigeres zu tun als deinen Brüdern helfen, oder was? Nein, ich habe doch jetzt Wann einen bist du anderen jemals Javelin gewesen? genommen. Dass der Murat dort kann sagen, mach noch weniger Damage. Das Einzige, was ich jetzt noch könnte, ist Rager. Aber ich wehre mich vehement gegen diese Scheiße. Bist du in Ordnung? Ja. Geh einfach hoch zu den Stadtruinen. Ja, das sehe ich so wie du. Hat einen Grund, wieso der immer noch auf Stufe 3 ist. Stärke. Ich sag immer Stufe. Aber prinzipiell stimmt's ja. Eigentlich ist das die richtige Stufe vom Javelin, Mann. Mal am Pitch, wie soll ich das so machen? Geschütze, keine Zeit dafür. Unser Ziel ist der Monitor. Kamerun. Ja, aber das mit dem Schweben, ich hab mit dem Interceptor schon längstens, gut, ich bin schon fertig gewesen, aber ich bin schon längstens auch abgeschlossen. Einfach der Doppelsprung vom Storm, der nervt mich so. Der müsste ein bisschen gegen rausbuffen auch noch. Du, wo bleiben? Ah, eben. Freelancer. Er hat einen Giftdruck weggenommen, warum machst du dies mit mir? Schon der Erste auf einer Party sein. Ja. Wie schön, dass du Ich gute muss Laune arbeiten los, der hast, wenn du es Ja, Mann. siehst, was Am ich besten. So, jetzt Shift unten. Lad, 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 Ach, ladet's. fick dich doch. Es Ja, fliegt es ladet. rauf. Fick dich nicht tot. Haha. Kriegst du mich nicht down? Kriegst du mich nicht down? No. Ja, shit ist schon wieder gekommen. Und schon wieder gekommen, ein paar. Schwebe Luft, Sniper dort. Das ist Mensch da. Was ein Bastard, ey. Ja, du Missgeburt, du verdammte. In den Fuß geschießt, tut weh, ha? Get down. Lager ist gesichert. Gut, Ja, weiter schnell vorwärts. gegangen. Der Monitor wartet. Ja, Bruder, die MS ist nicht wirklich Herausforderung, glaub mir. Ich Ja, schätze jetzt sehr. auch schwer voll easy. Sehr, sehr. Ja. Moruk, ich vergifte mit und nachher direkt Ulti, ja. Ich habe momentan noch keine Ulti. Das klingt Mir fehlt nur einmal mit der Granate schmeißen. Okay, da hast du so Opfer. Lieber er als du. Räche dich an dem Ding, verstanden? Wichser. Oh, Ah, ich habe meine Ulti. Okay, ist schon drauf. Ist auch drauf. Quickscope. Und er ist tot. Gut. So, Geil. mal schauen, was passiert. Das gibt wahrscheinlich was Scheiße. Yay. Oh, Meisterhaft, nice, Dankeschön. Meisterhafte Imberg. Nee. Ah, meisterhaftes Objekt, yay. Jetzt hat Brudi. Danke, danke. So. es weiter geschafft als Ich je glaub, zuvor. da. Ja, du hast schon. Hey, sag doch Weißt du was, ich lade mal noch die Kombos für die Ulti. Solide Güte. Die Hymne ist gut darin, die Schwachen auszusortieren. Ah, halt die Schnauze. Muss ich ihm nachher die Sniper mit der Reise schön. Cool. Alter, jetzt bleib mal stehen, du Nuttenkind. Was ein Ladesohn, Mann. Was ein Ladesohn. Weißt du, dafür kannst du schon spammen wie nicht durch, aber. Ja. Danke, Brudi. Ah, bist du tot gewesen? Sorry, Bro. Schon gut, schon gut. Ja, der Sohn von einem räudigen Ladebildschirm hat mir da einfach mal schön in die Fresse geballert. Der Anzug ist defekt. Ich kann nicht abheben. Da ist ein Bodenfixierer in der Nähe. Du willst fliegen? Dann zerstöre ihn. Nein, nein, das muss nicht sein. Ich kann ja auch so fliegen. Brecher! Springe hoch, Bin bei dir. Du bist nicht allein. springe Ich weiß das zu schätzen. höher Spar dir und den ziele. Atem. So. Faye und ich gehen nirgendwo hin. Ich muss das zu Ende bringen. Selbst wenn es ihren Tod bedeutet. Hat dir niemand beigebracht, dass man nicht lauscht? Was ist da los? Ach so. Schildest du noch, Moruk? Schutz. Wollt ihr mit mir ficken? Ja? Ja, nein, gut, übernehmen von nachher. Und das nicht. Flüge. Ich sehe Loot. Loot, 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 Loot. Ich mach 12.000 mit Giftbrand. Das heisst, wenn ich am Stefan seine hätte, wären das locker 20.000, 30.000. Autsch. Ein Relikt so tief im Herz des Zorns. Als wäre es nicht schon schlimm genug, mit dem Kenotaph rumzuspielen. Der macht grad Ulti, oder? Oder was? Oh, Loot. Ja, genau. Loot, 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 Loot. Loot, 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 Loot. Loot, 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 Loot. Loot, Loot. Eins. Loot. Eins. Eins. Loot. Eins. Eins. Loot, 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 Loot. Meins, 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 meins. Hier, nice. Meisterhaft. Gut. So, wir gehen wieder schweben wie... Oh, Ficke. Oh, Loot, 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 Loot. Adlerauge hat zugeschlagen. Loot. Ja, die gehen auf mehr Loot. Ich schnell nach. Und wir schweben wieder. Fliegen wie Schmetterling, beobachten wie Adler. Gefickt. Oh, in die Fresse geshootet, Mann. Furie. Arschkalt. Oh, Furie. Nein, me downing. Hilfe. Tür ist offen. Wer der revived. Ja. Danke. Ja. Yay. Yay. Sehr gut, very gut. Liegt da noch was irgendwo? Nein. Okay. Gib mir mehr, ich will mehr. Du bist zu viel. Wird nicht zu gierig. Ja, aber, hallo? Meins? Werde nicht zu gierig, ist nicht gesund. Ah. Du hast gehört, ich habe zuerst gesagt meins. Ich bin Der war doch nicht immer so groß, oder? Nein, er wurde von der Hülle neu erschaffen. Das kann Ja, nicht gesund sein. Wir haben es so weit geschafft. Jetzt gebe ich nicht auf. Aber der Blitz hat 360 und für 290. Es fehlt halt noch von Colossum Interceptor. Ist das nicht? Aber du Ja. Ja, ich kann Aua. aber auch ohne Nicht hauen den Grinche. Der ist futsch, Demo. Futschigato. Noch schön da rüber. Aber das mit dem Schweben da ist ja göttlich. Vor allem in der letzten Phase. Ah, fick. Auf Damage, dass man mich halb tödlich Aua. Ja, und du schaffst doch das sicher. Ja, der haut ab. Dem 100. Perfekt. Der Wichser schafft es mich nicht mehr zu killen. Und so, easy Balli Balli, macht Damage. Ja. Fick dich. Ich hab Ammo. Oh shit, grad direkt so tot. Okay, nicht Ich komme, Bruder, ich komme. Jupp, wieder voll nice. Wie zum... Hey, Oh, er Mann. verändert den Sturm. Das ist Seine Verbindung zum Kenotaph. Ist das sogar der Ding hier verschwunden? Das mich verarschen. Das Lahm. Ah, ich kann es nicht so oft. Okay. Hä? Ja, du kannst es nicht so oft, nur einmal jede 3 Sekunden. Hm. Schon kapiert. Ja, rein vom Machen her ist es einfach 1, 2 fliegen, dann machen. 1, 2, weißt du, vom Oder Zielen. so. Ja, aber ich kann immer aber 3 Sekunden. Ja, für mich ist es so gefühlsmäßig, weißt du, ich glaube, so ein Gefühl. Ja, von dem brauche ich wieder zurück zu mir hoch. Jetzt mal, weißt du was, für dich, du pitschig Schüsse. Du bist Arschloch. Macht ja eh gar nicht, gar nicht. Wo ist hier wieder nicht alles? Gut, ich kann schweben. Alter, hör mal auf mit deinen Armen so grusig rumkotzen, Mann. Das ist unanständig, Alter. Das ist mir gerade Ja. das Schlimmste. Obwohl, nein, voll nicht. Er haut ab, chillig. Ulti ist von dir voll, Morocco. Du Arsch doch nicht ganz. Wo ist der hin? Der Kenotaph. Ich kann ja Der halt Monitor hat auf keine nicht volle mit der Kontrolle. Brust, Er wurde von ihm drauf, woanders materialisiert. Ja, ich hab dir die nicht gerade primen. Du kannst höchstens einfach Skills permanent brauchen. Ja. Bringt auch ein bisschen, aber ja. Ja, mit dem Ding geht's halt schneller, das ist es. Rudi, kommst du hoch zu uns? Komm mal. Ups. Hat's gemacht, Boing. Ich hab meine Ulti voll. Ich auch. Ist drauf. Gibt's. Wo bist du, Typ? Hä? Wo ist er hier? Oh, hi. Hier. Oh. Wir machen das Leben aber, machen das Leben aber, machen das Leben aber, machen das Leben aber. Du bist zerstört. Ich mach dich schneller. Jawohl, Oh. Ulti, Ulti. Oh nein. Green Jay down. Zwei. Ich Und bin letzte schlecht. noch. Ich bin unwürdig, mit euch Profis zu zocken. Ich habe sie losgelassen. Ich bin unwürdig. Bei dem musst du nur schweben. Einfach einmal in die Luft fliegen und du Ja, voll, aber bin ein bisschen zu spät aufgejumpt. Alles gut, weil der macht gegen den Schluss von der Phase am Boden ist eigentlich. Ich bin jetzt auch nur drinnen geblieben, damit er mich fast killt, damit ich nochmal eine Ulti-Ladung bekomme. Okay. Ja, aber Grandmaster 1 ist echt. Und das bisschen Sachen schon hast, wird es zu einfach. Und wir haben drei Zuschauer. Oho, Herzlich oho. willkommen. Und sobald du über So das. 96 bist. Live-Chat. Oh, wir sind da auch noch auf zwei Zuschauer. Das heißt insgesamt schon mal auf fünf. Hä? Das ist doch geil. Das ist schön. Oh, blubber, blubber. Ja, wieder so. Was hat's gegeben? Oh, was ist das mit der Schrotflinte? Mehr Präzision. Was? Noch eine. Schwachpunktschaden um 50 erhöht. Okay, wir haben doch noch mega viel mehr Universalkomponenten, ja. Oh, Artinas Schachzug, LMG, meisterhaft, nice. Dann haben wir noch mal des Zorns. Schön. Sturmkomponente, cool. Geil, geil. Und noch eine Knarre, Tuchfühlung. Aha. Aha. Ja, die ist nicht so okay für dich. Für Interceptor geht die noch einigermaßen, aber Ja, du, ich werde eh alle irgendwann mal ein bisschen aufleveln, so, aber ja. Aber hast du schon mal eine neue? Das ist nice. Schade, kann's nie. Voll. So. Dann. Die können wir löschen. Die können wir löschen. Der da auch. Weg damit. Weg damit. Weg damit. Weg damit. Das da. Und das da. So. Vor Tarsis, wir kehren zurück. Hat er. Oder, oder, oder. Ja, hat er. Oh, aber Schrott habe ich jetzt gerade bekommen mit der physischen Schaden 125. Nie. Nein. Was? Ey. Was? Was ist da los? Schlimmste, was passieren kann, Brudi. Schlimmste. Was denn? Komplett, bist du aus dem Game rausgekickt worden? Nein, das würde ja noch gehen, dann komme ich einfach wieder rein. Was denn? Okay. Ah, vielleicht seine Tochter. Maybe. Vielleicht seine Tochter ist auch gestanden. Maybe, maybe. Hätte ich das behalten? Ich muss schnell, ich setze eine Runde aus, sorry. Okay. Ja. Zum Kotzen. Alles klar. Ja gut, Schmiede. Irgendetwas, machen wir irgendetwas. Irgendetwas. Du müsstest einfach noch das Ding rausschmeißen aus der Gruppe. Mhm. Sonst, oder nein, müsstest glaube ich nicht mal rausschmeißen. Sobald du etwas ausgewählt hast, musst du einfach starten. Nachdem ich Ready gedrückt habe. Easy. Alter, glaube ich ja nicht. Das habe ich jetzt auch noch doppelt bekommen. Ja, aber wie gesagt, da musst aber immer schauen, Perspektive. Mhm. 20% Reparatur Fundrate. 20% Schubdüsenhaltbarkeit. Und 4% Feuereffekt und 20% Schubdüse. Ja, löschen wir das da. Aber wenn der andere besser ist für dich, dann behaltest du den, der besser ist und fertig. Ja. Ah, schön, schön, einfach etwas Legendäres. Fett Okay, geil. was hast du jetzt behalten? Ich kann es nicht ganz checken. Das da mit 20% Reparatur und Fundrate. Ja, okay. Hättest du das andere genommen, hätte ich gesagt, okay. Ich verstehe jetzt, was am Dragussis Problem ist. Ah, okay. Ja, das sagte das sicher dann noch. Okay. Ich tue nur mal so, als ob ich Gedanken lesen kann. Ja, du musst nur Ja, ich denken, weiß, es ich ist für versteh's. jemanden für uns, weißt, für jemanden Ja, für nein, uns ist eben, das die ich Hölle. verstehe schon. Ja, eben. Ich verstehe schon. Aber ich tue extra nochmal eins dazu, als ob ich wirklich, wirklich verstehen würde und wirklich, wirklich Gedanken lesen könnte und Zukunft blicken kann, dass ich schon weiß, um was es geht. Aha. Okay, super, perfekt. Ja, aber wie gesagt, ist einfach nur Ding, aber ich muss noch etwas kurz bei der Waffe bei mir schauen. Voll easy. Die haben die Pumpgun bekommen, Papa Schrot. Oh. Schauen, welche besser ist. Offen. Es ist auch ein. Sehr nutzt, welche besser ist. Ah, ich nehme der andere, dort habe ich 135, also zwei Perks, wo für die Waffe 135 Damage machen tut. Okay. Der andere hat nur 33% Glück drauf gehabt. So, wir nehmen da wieder LMG, LMG Power Incoming. Sehr, sehr geil. So gut, wie kann ich denn unsere Liebe der Jagus raushauen? Aber wie gesagt, musst gar nicht. Ah, muss ich nicht, okay. Nein, nein, du gehst einfach auf Dings, wählst irgendeine Festung aus und sobald ich Ready gedruckt habe, kannst du starten. Okay, starten. Ja, dann machen wir halt mal wieder meine Hassmap, Alter. Ah, Wieso? weil ich panische Spinnenphobie habe. Das. Wieso machst du es denn? Ja, weil wir nicht die ganze Zeit das Gleiche können, wir müssen schon ein bisschen Nein, starten abwechseln. kannst du nicht, okay. Hm. Aber ich kann doch ihn da wählen. Ach so, L3. Ah, hoppala. So, kicken wir den raus, Mann. Aus Team entfernen, ciao. So, jetzt sind wir nur noch das Killer-Duo, Alter. Jetzt wird abgefickt, Mann. Oh, das hat jetzt falsch gestimmt. Jetzt wird gebasht, Bruder. Das klingt besser. Das ist okay. Das können wir so machen. No comment. No comment. Ja, ich glaube, ich kommentiere das auch nicht weiter. Kann dir keinen Kommentar zu deinem kommentierten Comment geben. Aber du musst doch machen kommentierter Kommentar zu meiner kommentierten Kommentierung von meiner kommentierten Kommentar, was ich habe kommentiert vorhin. Nein, danke. Verzichte drauf. Ja gut. Aber war eine gute kommentierte. Vielleicht. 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 Glasklar, ja. Habe dort einen Glasreiniger, der heißt einfach glasklar. Wie einfallslos. Ja, das ist. Ich meine, weißt du, sonst, ja, andere Firmen für ihre Sachen lassen sie sich viel geilere Shit, viel geilere Namen einfallen, Mann. Alter, Vanish, Oxy, Action, Power, Multi. Digga. Meister Proper heißt doch erst. Ja, Meister Proper ist eh best, Alter. Meister Proper, der, das ist. Puh. Versorgungskarawanen mit Säurewaffen anzugreifen. Oh, die Karawane. Wir vermuten, dass sie dort die Säure herstellen. Irgendeine Idee? Ich möchte, dass du das Me herausfindest. Going down. This game is over. I'm such a noob. I cannot gaming. Für alle Anwesenden, die nicht in Gestalterisch bewandert sind, das ist schlecht. Oh, du hast mir Loot gemacht. Danke dir. Du musst das Relikt einnehmen. Hä? Hä? Ah. Aua. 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 So. Wir gehen da ein bisschen in Deckung wieder, weil wegen Noob und so, der dort ballert mir weg, dass wir da Ruhe haben in der Deckung. Oh, dort ist ja nochmal einer. Du blödes Hundesohn, du. Ich meine, du räudiger Ladesohn. Weh. Oh, Loot, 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 haben muss Loot. Yeah, Loot. Au. Au. Hä? Muss er hoch? Oder wie? Muss er dahinter? Okay. Aha, wir müssen zuerst noch da die Dinge einsammeln. Ah. Okay. Energiewerte sinken. Die erste Hälfte ist erledigt. Beides zugleich. Ach so, zugleich. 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 Ich bin mir grad Yeah. Idioten. Alle Klippen runtergefallen. Trottel. Ja, das kann ich im Fall auch, Alter. Penner, du. Oh, me down. Ha. Stecke in Felsen. I am down. I can respawn in 3, 2, 1, respawn. What? No, alles gut. Kann ich irgendwie. Extra zu dir gekommen. Aha, was? Sorry. Ich bin dort irgendwie so komisch in einem Felsen drin gewesen. Ist egal gewesen, ich hätte dich trotzdem gut erwischt dort oben. Ja gut, stimmt. Ich bin ein bisschen doof gewesen. Echos. Ist jetzt ein bisschen weit zum Fliegen. Ja, okay. Ich bin überhitzt. Wow. Alter, wollen die mich verarschen? Eingedämmt. Oh. Gut. Freelancer. Scheint, als hätten die Skaa Eier zum Relikt gebracht. Die Eier waren mit Säure gefüllt. Vielleicht haben sie sie mit dem Relikt zu Waffen verarbeitet. Sehen wir uns das zweite Relikt an, um deine Theorie zu überprüfen. Du bist fast am Relikt. Bei diesem ist weitaus mehr los. Sieh mal, überall Eier. Deine Theorie hat Hand und Fuß. Ich klopfe mir nachher Scheiß selbst auf die Hasenvieh. Schulter. Aber erst kümmere ich mich um die Skaa. Wow. Haha. Hoho. Haben wir sicher eine zwei Türmschock kaputt gemacht. Das ist der dritte Tag. Oh, loot, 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 loot. Oh, me dead. Me dead. Oh, gracias. Ja, war gut. Gut. Ja. Da gehen wir nach Ton. Hole den Ton. Hole nicht. Nummer zwei. Da hinten leuchtet es. Skaa im Anmarsch. Ah, das kann man irgendwie nicht auftun. Okay. Naja. Go down. Ah, okay. Okay, ich hole. So. Okay, kein Geld. Schau, ob die zwei wissen, dass man noch extra Gegner hat. Ja, das war nicht, aber. Kiste! Relikt eingedämmt. Ich glaube, wir... Yay! Episch! Was war das? Yay! Woher auch Noch sonst? mehr episch! Ich will dich nicht runterziehen, aber ich fürchte, das ist das Yay! Meisterhaft! Wenn wir die Quelle nicht vernichten. Dann kommen die Skaa wieder, um neue Waffen zu machen. Faye, finde mir einen Weg in den Untergrund. Schon erledigt. nicht. Oh, du warst ja putzig. Oh, putzig. Tot. Gut. Es gibt nur eine Möglichkeit weiterzukommen, und zwar durch eine Unterwasserpassage nach vorne. Beeil dich lieber. Hier will ich nicht unbedingt zurückgelassen Ganz werden. oben. Ficker, ich bin schon runtergesprungen. Moment, ich komme nochmal. Hoppla, habe ich vergessen. Ja, du bist eh nicht der Einzige, der weitergegangen ist. Ganz oben. Ah, fick. Ah, die sind eben, wie gesagt, die sind schon weg. Hm. Wenn sich Leute nicht informieren, ja. Das sind eine Menge Eier. Naja, wo gehobelt wird, fallen Späne. Oder Ich hol mir jetzt einfach einen kleinen Oh! Fuck! Was ist das? Noch ein Ah, ich hasse die Spinnenviecher, Mann. Ich hasse es, wenn das passiert. Was machen wir jetzt? Sammle die Fragmente und dämme das Aber es sind Spinnen, Alter. Nicht unbedingt, das kannst du auch als Skorpion ansehen. Die einen, ja, die stören mich ja nicht, aber da die mit den grossen Kiefer, Alter. Ja doch, auch die kannst du dir als... Ja, aber weißt du, dann stehen sie plötzlich so aus dem Nichts neben mir und dann erschrecke ich einfach. Und zwar heftigst, Mann. Stell dir einfach als einen übermutierten Skorpion vor. Ja, probiere ich, aber ich erschrecke gleich as fuck, wenn die plötzlich neben mir stehen. Naja, auf jeden Fall werde ich mein Zeug nicht abgeben, bis alles passt. Ja. Du bi dam dam ba du bi da ba di bi dam du bi dam dam ba du bi di bi dam. Alles gut hier, ich muss keine Angst haben, diese nur digitale Dreckspinnen. Nur noch ein paar Fragmente übrig. Hey, Freelancer! Mehr Scar, ich weiß. Die sehen besonders mächtig aus. Wo ist das Problem? Was für mächtig. Wir sind gleich mächtig tot. Gleich kriegt er Klappe, gleich kriegt ihr Klappe. Wenn du Ulti hast, schmeißt er raus. Aha, ja, voll. Die Gegner, die dort unten sind. So. Okay. Sind wir fertig. Da hat es noch ein bisschen Loot. Faye, die Tür ist immer noch zu und hier sind überall Nodi. Warte einfach kurz, das müsste sich von allein klären. Müsste? Die Energiewerte stabilisieren sich. Wenn auch langsam. Junge, Bleib bitte, einfach in der Mitte. Jede Einmischung führt wieder zu einem Energieschub. Hadouken! Du hast die zwei Fähigkeiten nicht erwähnt. Das sind aber zwei Primers. Zwei, wo Statuseffekt geben, aber nicht detonieren lassen. Na, ist gut. Nein, wir stehen Aber- alle zu weit vorne, komm mal wieder rein. Komm Du musst da in dem Freelancer, grünen bleib auf Kreis der auch drin sein. Sonst fühlt sich das auch nie. So, dauert verdammt lang, bis das voll ist. Weil die Viecher, die jetzt kommen, oder, die geben eben kein Loot. Okay. Ah, man muss so schwachsinnig lügen. Ich schwör. Such, Blitzball! Such! Such und finde! Lade mal. Laden! Weil wir halt nur Zweite da im Kreis sind, das dauert. Es müssen mindestens drei Leute sein und am besten vier Leute. Oder sonst glaube nicht, kann dass man so, unsere Freundin das was macht. eigentlich nur Schade. 2 Minuten Ich wird, werde gerade erst warm. erst in 5 Minuten fertig machen. Geht, Digga. Der Dragus ist aus der Party raus, ah, der kommt heute wahrscheinlich nicht mehr. Ah, vielleicht doch. Äh, Mal schauen. Es ist ziemlich dunkel hier. Wirf eine Fackel runter. Das sollte helfen. Ihr Freelancer habt echt für jede Lage was. Zurück in die Tiefe. Oh Mann, das ist einfach nur eklig. Hoppla. Denk dran. Es ist Ja, der könnte der Koloss wäre vor mir da noch. Größerer. Ihr macht es nicht besser. Wenigstens das haben sie geil gemacht, dass der Boss nur dann auftaucht, wenn alle. Es wäre unprofessionell von mir, Boah, komm, verdammte Scheiße, Alter. Das nächste Mal erwarte ich, dass riesiges Ungeziefer in der Missionsbesprechung erwähnt wird. Hilf mir auch nicht weiter, wenn du nicht erscheinst. Okay. Hau nicht ab. Da bleiben. Kommst mich schon so grusig erschrecken, musst jetzt nicht wollen dich verpissen. Hat sie aber schon. Das ist aber eine grusige Schlampe. Hallo. Hallo. Hier da direkt vor mir. Hallo. Hallo, bitte helfen. Hallo. Gracias. Was für Assi-Penner, die mit uns zocken. Fick dich, Spinne. Habe ich jetzt keine Munition mehr? Da muss schon Gegner zusammen. Cool. Wow, du Grusige, du. Sogar der Anblick, als sie gestorben ist, war verstörend. Wie viele Biere ich wohl trinken muss, bis ich das Ding vergesse. Oh, da liegt ein Lecci. Chillig. Eins für jedes Dankeschön. Bein der Tyrannen. Celebrate good time, come on! Jetzt hast du keine Wünsche mehr zum Genießen. Von Hame, Hame, Shidori! Verangst habe ich ihn. Hat er gemeint, komm Kamehameha, hat sich auf das vorbereitet, habe ich ihn mit Chidori weggefickt. Yeah, ich dampfe auch. Naja, es ist so ein Rauchdampf. Ja, wenn man das da rein, tiefer rein. Ja, ich habe Facecam an, also naja. Oh, meisterhaft, Sprengsiegel. Ja, Mann. Immer doch. Nicht gut. Nicht gut. Und ein Feedback-Schleife, Universalkomponente, sehr gut. Die haben wir sicherlich noch nicht. Und der letzte ist konzentrierter Frost, Universalkomponente. Geil. Fett, Alter, Lass mich mal fett. lesen. Auf einer Trefferszene mit einem leichten Moment. Maschinengewehr frieren Schüsse das Ziel ein, okay? Ja, das ist eigentlich auch nicht schlecht, würde ich mal sagen. Aber für das müsste ich aber ein LMG benutzen. Ich habe ein LMG. Ja, nee, weißt du, musst halt immer so sehen. Universalkomponenten sind schon krass an und für sich, oder? Mhm. Aber jetzt, wenn du das nimmst, hast du dafür aber im Gegenzug zu den anderen, hast du einfach hure weniger Rüstung und Dings drin. Egal. Solche Komponenten werden am besten immer wieder. Bruder, das ist ein Lecci, Alter. Logisch hau ich das rein. Eben, das ist nicht gerade logisch bei dem Storm oder ein Interceptor, wo kaum etwas hat davon. Bei einem Koloss oder bei einem Ranger wird das ja noch gehen, weil der Rest von seinen Komponenten. Ja, aber weißt du, das macht ja nichts. Das kann ich später, wenn ich dann mal mit dem Koloss spiele, immer noch umwechseln. Ist ja kein Problem. Und wir sind, glaube ich, Zuschauer mehr, hä? Habe ich das richtig gesehen? Ah, nein, der Dragus hat geschrieben. GZ OP Perks. Dankeschön. Ulti Damage 48%. Ja, Mann. Voll. Dragus, wo bleibst? Gehen wir Schmiede. Ah nein, vor Tarsis, so. Und dann in Schmiede. Schmiede! Ab zum Smithy. Ja, Mann. Zum John Smith. Nein, Mann, Smithy. Mein Name ist John. Ja, der kleine Dragilein ist wieder da. Ist Draghi, lieber Draghi, wieder da. Dragüsli! Ich möchte gern Dracula machen. Ich hab bestimmt wieder vergessen, dass er gemutet ist. Oh, da habe ich was gehört. Was kommt als nächstes? Kommt hier rein diese. So, yeah, wir sind jetzt auf meisterhaft. Schön. Ja, look, wo- Gracias, señor. Zum Glück hast du nicht Señorita gesagt, sonst wäre digitaler Fuß geflogen. So. No, Mr. Señor. Mr. Superman nicht zu Hause. No, Señor, no. No, Mr. Señor, no. Sprengsiegel, yeah. So geil. Jetzt brauchen wir nur noch ein Stärkungssiegel. Aber auf meisterhaft sind wir, das ist doch schon mal fett, Alter. Schon zwei Legis, Jungs. Gut für dich. Ja, sicher. Ich sehe es schon kommen, Alter. Ich so noch ein, zweimal spielen und alles ist nur noch gelb, Mann. Alles gelb. Schön wär's. Wieso nicht? Wenn du so viel Glück hast, dann ja. Ja gut, stimmt schon. Jetzt habe ich relativ schnell zwei Legis bekommen. Aber eben, nachher muss ich dann halt irgendwann, wenn ich dann mehrere davon bekomme, mal anfangen zu schauen, so was denn da wirklich gut ist, und hoffe, dass ich nicht wieder Sachen doppelt bekomme, nicht bei Legis. Bin wieder da. Hey Brudi, Hola. Muruk. Ja? Ja? Ich schwöre, ich hätte das Teil so gern. Ich hätte das so gern genommen. Konzentrierter Frost. 48%. Ja, nur wegen der Perks. Ich kann's, aber 17% physischer heisst automatisch, mein Nahkampfschaden wird um 17% bufft. Und Ulti 48. Meine Ulti beim Interceptor ist Nahkampf, also rechne dir aus, das Teil gibt mir über. Ja, wir sind jetzt hoch am Rechnen. Knapp 70% Buff auf die Ulti, was ja fett ist. Voll. Also wenn ich's hätte. Wenn ich's hätte. Natürlich hast es du. Ich habe nur das LMG eben, das hat 375% Damage Buff. Und das jetzt in Kombi mit dem Teil wäre nice gewesen. Warte, was ist da auf meinem LMG drauf? Mein LMG hat verbessertes, gnadenlos ausgewogenstes Gewehr seiner Klasse. Beim Nachladen wird eine Combo-Explosion auf Zielen in Oh, Scheiße. unmittelbarer Das Beileid. Umgebung ausgelöst, die Ja, zuvor das mit ist einem beschissen. Primer belegt wurden. Ja. Du, aber es Ja, ist schickst ein LMG. Ja, schickst mir mal Spieleinladung. Nein? Jalla, mach jetzt, laber da nicht. Ja, ist ja okay. Immer ist schon am Rummotzen, Mann. Dann lässt er uns da im Stich wegen so Kleinigkeiten. Oh. No, ich verstehe schon. Ich verstehe es. Das ist schlimm, Alter. Nein, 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 das geht nicht. Das ist nicht okay. Ach, gehst du raus hier? So. So. Okay. Beitreten. Ja, Mann, ich will beitreten. Yeah. Oh, diese Spiele. Einfach kein Pace mehr gehabt zum Kotzen, ich schwör's, zum Kotzen. Zum Kotzen. Zum Kotzen, zum Kotzen. Sag's Einfach nicht, widerlich. Gut, was wollen wir machen? Wieder so eine Mine. Oder, ich meine wieder so eine Festung. Können wir, ja. Okay. Was willst du machen? Keine Ahnung, mir gleich. Ich habe nur drei. Das Ja, es gibt Scar, nur drei, aber sag, Tyrannin oder. wie jetzt, Aha, wie ich das gesehen habe, gerade vorher haben der Ding gemacht, die Spinne. Ja voll. Willst du ein Scar, Monitor, wie machst du am liebsten? Keine Ahnung. Warte, ich schaue sonst mal, ob ich noch einen Auftrag hätte. Das wäre natürlich geiler. Also ich habe ja noch drei Aufträge. Ja, dann Legendäre machen wir Aufträge sonst seine bekommen. legendäre Aufträge. Ja, ich kann sonst da auch noch einen, das sind die Violetten, oder? Ah, ja, genau. Ja, Voll. aber jetzt bist du im Festungsauswahl, Brudi. Das Nein, sind die nein, drei er hat Festungen, jetzt die es Dings gibt. Auftrag. Risiko. Ja, aber er sieht. Aha. Alles gut, alles gut. Weißt du, ein, zweimal in meinem Leben, ich habe auch schon Videospiele gespielt. Ah, ich bin hinten drin bei dir, deswegen. Okay. Vorne spulen, kurz. Oh nein. Ah, was? Wollte er nicht? Okay. Okay, dann nicht. Doch, grad. Weiß nicht, nee, eine Ah, Sekunde. ich könnte jetzt natürlich eben auch auf Grossmeister 2 stellen. Ah? Dann Oh, gibt's wir mehr haben schon Loot. wieder einen Zuschauer. Herzlich willkommen. So, von mir aus, mir ist es recht. Ich bin Alles Was, klar. Grandmaster 2? Ja. Nein, stopp, stopp, ey, was läuft mit euch Psychos? Ja, ich tu den Javelin wechseln, aber. Okay, ja. Ich starte noch nicht, keine Angst. Ja, aber das heisst, ich kann endlich wieder richtig spielen. Ja, Ich komme eh. jetzt auch mal mit der Nein, Transeptor. Mit dem Transenzeptor? Ja, so gesagt, ich muss so jetzt alle durchziehen. Mit Pech sogar die nächste jetzt noch reinjoint. Das schaffst du noch. Tschüss, Hanna. Tschüss. Nein, 695. Komm, komm. Transenzeptor gut. Ne istiyorsun 690 ne? Genau, was Ah. er gesagt hat. Dem darfst du nie recht geben, das ist schlecht. Mit der Kryo, ich komme jetzt mit der Kryo Shuriken und Dings. Nicht Karibs Klaue, das andere da, Sekundentod. Ja, das, was wir auch haben. Oh, Sekundentod. Aber mach kurz, ob man da nicht Tsunade Kick. Oh, Tsunade-Kick. Oh. Ja. Ich meine, wie jetzt. Jetzt muss ich da wieder ändern, wegen euch. Jetzt gehen wir rein, mache ich Kage Bunshin no Jutsu und dann überrennen wir dort alles mit Schattendoppelgänger. Schbäm. Welche machst du das Scar-Tempel, oder hast du gesagt? Ah, Nein, Risikozahlung. Ah, das ist sogar nur normale Ding, dann hätte die ja können bleiben, die sind ja nicht so schwer. Egal jetzt. Egal, egal, Alter, egal. Hauen wir rein, oder? Wieso glaubst du eigentlich keine Panik gemacht? Das ist ein legendärer Auftrag. Also, Ja, sorry, sorry, my friend, sorry. Keine Panik auf der Titanic. Ansonsten immer, siehst wenn du ich den schreie. Eisberg nicht. Ha? Keine Panik auf der Titanic, ansonsten siehst du den Eisberg nicht. Diese war. Hä? Eisberg? Verdammt, in dem, wo du jetzt gerade reingefahren bist, Mann. Ah, daher stammen die Geräusche. Für den ersten Farmtag läuft gut, muss ich sagen. Ja, gell, danke. Mashallah. Gracias, gracias, señor. So, Das dann können wir nächste jetzt anfangen. Ja, sorry, hätte ich können sagen. Schon gut. Ich bin schon so wieder parat. Tut mir leid fürs Wey. Warten. Sicher 5 Minuten. Rollu. Hi from Canada. Hi from Swiss. Du And bist auf welcome vier to my Zuschauer. channel, bruh. Ja, Mann. Ah, hocken wir da ein bisschen bequemer an, so. Gemütlich, gemütlich. So, Schein. Jetzt wegen dir habe ich versucht, wirklich eine auf Bumblebee zu machen. Oh, Bumblebee. Ja, ist egal. Dank dem Film kannst du mehr schwarz-gelb machen oder mehr gelb-schwarz. Spielt keine Rolle. Ja, ich sag ja, ich habe Genau, das spielt keine Rolle. Hauptsache, du kannst dich in ein Auto transformieren. Leider geht das Ja, nicht. kannst du das? Ja, dann- nein, sorry, dann bist du kein Bumblebee. Bitch, suck my Dragon Balls. You are not Bumblebee. Dann bist du ein Transel Bumblebee oder irgend sowas. Nein, wir bleiben bei Transepter, das klingt gut. Aber du schaffst es nicht, mich übertreffen. Tranny Bee? Statistische Bemerkung. Nein, geht immer nicht. Ja, Tranny Bee. Na, look. Eine Trans-Biene. Aber immerhin hat es jetzt mit dem Sticker nice. Ja, ganz eindeutig eine Transenbiene. Tranny Bee. Wait on me, my Tranny Bee. Ah, da will jemand schneller als ich dort sein. Yalla. Oh, die nehmen wir mit. Das sieht doch so schön aus. Natürlich. Ein Tsunade-Kick. Nein, das gibt's Hallo, habe ich da den jetzt ist der bekommen? Tsunade-Kick nur auf, das ist der Raikage-Kick. Oh. Der Tsunade-Kick ist der, der explodiert. Nein, Alter, wenn es anfängt mit Sachen, die explodieren, dann sind wir da bei Fist of the North Star, Bro. Ja, aber das klingt auch dazu gut. Das muss ich echt sagen. Das ist nice. Ja, voll, Alter. Die Grafik ist nicht gerade gut, aber dass sie so speziell ist, Grafik ist sie wiederum nicht mehr schlimm. Ja, es soll dir halt das Feeling geben, dass du im Anime drin bist. Ah, das ist sogar ein Anime. Okay, Ja, alles voll, gut. voll. Das sieht gut aus. Ja, ich finde auch, es hat easy Style. Ja, das soll aber nicht. Im Bild müssen wir echt mal noch machen mit zwei Teilen. Ich bin im scheiß Dash noch weg. Die Geschütze sind zerstört. Jetzt erledige die restlichen Gesetzlosen. Komme. Schon dabei. Hä, wo geht's hin? I don't know where to go. Stirb doch jetzt. An enemy has been slain. Wo? Es geht ab. Oh, hi. Oh, das macht fast 100 Mal mehr Spaß. Ins Fressbrett gebasht. Es geht nicht immer noch, ich glaub's ja nicht. Jetzt. Nein, nicht mehr. Ich verarsche uns doch. So, jetzt, ich bleibe da. Ja, es kommt noch. Wir sind doch jetzt schnell. Das sind zwei, das sind zwei. Ich bin fertig. Keine Feinde mehr am Leben. Der Kampf ist vorbei. Schnell und brutal. Gemütlich. Uns keine Pause. Ein neuer Auftrag. I believe I can fly. Oh, I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. It's very oh. Verstanden. Ich sehe, was ich tun kann. Ups. On this way. Ja, dort unten hat es nur grad so Sachen gekauft zum Farmen. Ja. Aber ist schon krass, oder? Nur mit dem Interceptor zum Vorwärts kommen. Fliegen und Pumpen, das ist. Ja, das ist da blau. Ah, verkackt. Mhm. Hat da unten nicht noch etwas violett geleuchtet? Hola? Ah! Hier. Loot! Loot, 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 Loot! Hallo? Moruk, was macht dein Gift, dein Eisschuriken für einen Damage jetzt so? Explosion. Ja. Ein paar tausend oder 10. Okay. Ja. Oh Mann, meisterhaft dafür. Okay. Nicht abhauen, sterben. Ja, rack. Tja. Diese wäre erledigt. Irgendwo da hinten kommen wir noch. Oder sind wir noch gespawnt? Ja. Voll Minute ist weg. Oh, Loot! Ah, jetzt braucht es wieder Konnexion. In your face, in your face, Drop a bullet, drop a bullet in your face, face, face. Hallo? Wo ist denn das da oben? Gebe dir aufs Fressbrett, aufs Fressbrett, aufs Fressbrett. Ah, Bis jetzt bist du nicht verfügbar, da läuft nicht jemand durch. Ja, gell? Erstaunlich. Hast du eigentlich die Komponente reingenommen? Ja, bin jetzt auf 600 irgendwas. Okay, nice. Und bist schön am Einfrieren. Ja. Sicher, das ist ja, solange du ein LMG drin hast. Ja, Ich weißt du, bin aber ob es auch gut macht, so mit den Gegnern, das ist eher die Frage, weißt du. Es sind ja, glaub ich, 8 Schüsse oder 7 oder 10. Hä, wo sehe ich wie viele? Ah, da, ich bin auf 676. Du bist schon easy hoch hochgekommen. Ja, voll, Alter, heftig, Mann. 30, 2 letzte schon. Ja, heute war Gottes Tag für Taco. Ich fliege rum, mache es um, fliege dumm. Ja, aber wir müssen da. Okay. So, kurz landen, abkühlen und weiter geht's. In die Loch. Oh, in die Loch. Oh, ab ins Loch. Ich mag Löcher. Löcher sind gut. Was? Ich muss wieder retour kommen. Kiste! Oh, dort hinten leuchtet noch etwas an der Wand. Aha. Oh, ficken. Ah, ich bin so gekommen. Tschüss. Aber da, wo ich stehe, hat es eine Kiste. Ja, ich sehe schon den Loot. Alter, come on! I wanna have this! Das sind schlechte Nachrichten. Wo bist Finde erst die Sentinels Und und da. bring sie ebenfalls zum Kämpfen. du? Oh, okay, ja. Alles klar. Das ist, was ich schon habe. So. I got it. It's my life. It's now or never. I'm gonna live forever. Ne, boom. Hat er versucht, Obi abzuschießen? Sehr, sehr. Alles versucht immer mich abzuschießen, Senior. Fuck, okay. Was will der? Ach so, das ist was für Okay, Ah, schieß dir in die Fresse, bin tot. Sentinel helfen. Help me up before you go, go. Oh, komm mal. Schnurri, wo bist du? Ja, Allah, Allah. Ja, wallah, Ich sehe die Sentinels rumliegen, aber dich nicht da hinten bist. Allah. Hi. Gracias. Loot, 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 loot. Noch mehr Loot. Mein Loot. Aber mit dir. War da noch mehr Loot? Loot! They call me Loot Geier. Ah, ich hab da noch mehr Sentinels zum Befreien, okay. Ja, Loot? Loot, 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 Loot. zerstören, okay. Das ist die Nummer, was Au, gut. Oh, sieh nur. Wir sind den Feiglingen auf die Füße getreten. Jetzt schicken sie ihre richtigen Krieger raus. Aha. Ah, jetzt habe ich das. Ah, ich kann gerade gar nicht mehr einführen, Bro. Voll beschissen, das habe ich verhängt. Kümmere dich um den Rest. Beeil dich. Ja, ich finde schon, ich mag das mit dem Einführen. Aber das kann ich immer nicht. Boom, boom. Ja gut, der Storm ist halt auch nice zum können einführen. Kolos geht auch easy nice. Aber beim Interceptor ist halt so AOE-mäßig überhaupt nicht ein vereinzelte Gegner und dann musst du halt so einsetzen, dass du die Aura bekommst halt. Damit du nachher so sechs durchs Anlaufen schon einführen kannst. Voll. Und beim Storm ist halt dünn wie Skills, die das machen. Puff! Yay, Loot! Oh, zwei Meisterhafte bekommen, Loot, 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 Loot. Loot, suche Loot! Loot, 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 Loot. Oder? I wanna have my loot. Und wir sind mittlerweile auf vier Zuschauer. Herzlich willkommen. Herzlich willkommen. Ja. Oh, Mission endet in 3, 2, 1, go, go, Ende. Oh, ich wollte noch das Pilzli haben. Oh, meisterhaftes Talent habe ich bekommen. Nehmen wir das mal so. Scheiße. Wait, Tranny B. Easy. Ja, scheiß auf EP. Was haben wir Meisterhafts? Und Mal des klaren Verstands. Tam, taram, tam. Okay. Die brauchen wir nicht. Das auch nicht. No, Senor. No, Senor. No. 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 Und. Ah, die ist zwar ja vom Storm, ja. Egal, egal, die behalten wir noch. Ja, Fokussiegel brauchen wir auch nicht. Das brauchen wir auch nicht. Komponenten auch nicht. Und ja, Universalkomponenten behalten wir mal noch. So. Okay, it's nice, it's nice. Machen wir uns da mal Stopp, Stopp, Zick, Zick. So, meine lieben Freunde, ihr seid seit langem so ruhig. Was geht bei euch so ab? Nichts really. Nix. Chillen warten. Was willst du machen? Das könntest du mir aber noch sagen. Willst du jetzt eine Festung oder noch mal so eine Mission? Was bringt uns mehr? Ja, keine Ahnung, willst du Also ich L1 R1 bräuchte ein Dings noch, ich bräuchte noch wie heißt das? Stärkungssiegel. Ah, das geht nicht, das ist momentan nur lila. Das kommt dann noch. Aha, okay. Alles klar. Darum ist jetzt halt die Frage, was wäre dir lieber, Komponenten oder die Skills, also L1 und R1? Ja, Komponenten. Okay, dann weiter Obwohl, Missionen machen. Also halt, gibt's denn da noch stärkere auf meisterhaft als 61? Mhm. Alles auf Meisterhaft ist 61 Okay, dann und muss ich alles auf jetzt einfach Glück haben, 70. dass ich Letztes bekomme. Mhm. Okay. Ja gut. Dann hoffen wir auf unser Glück. Ja, das ist ja bis jetzt recht gut, Alter. Ja, voll. Ja, dann entscheidet doch ihr, auf was hättet ihr denn gerade Bock? Mir ist es recht gleich. Keine Ahnung, ich mache halt gern Festungen. Ich bin immer für Festungen, aber. Festigen. Yes, sir. Und welche hätten's denn gerne, mein Guter? Keine Ahnung, I love Scar. You love Scar? Gut, dann tun wir was, was keine Scar darf vorkommen, ne? Icelock. Eislock! Los, los, Icelock, los, Icelock. Eislock! Aslak, das ist so eine Mischung zwischen Aslak und Arschloch, ha? Nicht gerade wichsen. So, Tempel der Schakar. Ja. Warte auf Spieler! Ah, warte, so. Und Stoffen, Zigarette. Tom, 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 Tanja. Ja. Oh, höre ich klick, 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 will da ein Feuerzeug nicht. Ich bin jetzt krass von der geilen langen Straße. Kein Hass, zwar Spaß für die Leute auf der Gas. Bam! Yo, Motherfucker! Oi. Wow, ich bin ja da so ein Mage, das heißt, ich bin Fresh Dumbledore! Mhm. Yes, sir. Ja, moin! Hey! Hey, yo! Hey, yo, ich bin Fresh Dumbledore. Back from the underground, back for more. Ich rappe hier, ich rappe dort. Ich rappe hundertmal besser als der dunkle Lord. Yo, Motherfucker! Hoi! Heute Ladebildschirm fickt so böse. Ja, das ist wahr. Great So, Dad. wow, Alter, drei Interceptor da und ein Fresh D. Freelancer, ich bin Seth. Ich Yo! hätte gehofft, dass wir uns persönlich treffen, aber wie ich Aber sehe, warte, willst du ich muss gleich mal da loslegen. unten. Corvus Yo! verfolgt einen SK namens Freeze Blitz! Wir hatten ihn fast, Nicht aber schlimm, bis Silas du hat sich in kommst. diese Höhle zurückgezogen. Ich bin Die fertig. Stärke meines Teams sind Hinterhalte, nicht Belagerung. Zumindest kennt ihr eure Schwächen. Ah, Skilaus ist verwundet. Nein, nein, nein. Macht Fresh D das gleiche mit euch wie damals mit dem kleinen Pottergolf. Bam, Freeze Blitz! Ah, fick, sie haben mich gefickt. Ah, come on. Bruder, ich muss nur kurz reden, kurz machen. Nice, der hat Ja. I am so lonely. Murat, wo bist du? Ihn hat's rausgekickt, aber Aha. ich kann wieder. Shit, ich bin vom anderen. Ah. Brother Murat is gone. Also, ja, nein, ich kann's vergessen, weil du bist schon unten. Komm, Wie geht das? Ja, So schnell. Das ist eigentlich nur unnötig. Ich hab's bis jetzt immer wieder reingeschafft. Ja, Bruder. Aha, dann ja würd ich nein, das sagen, kann's geben, weißt du, dass du einfach gerade direkt ganz rausfliegst. Ja, ist mir auch schon passiert, aber nachher. Aber du kannst dann, wenn du. Ja, aber start einfach Spiel neu, weißt du, dann kannst du, dort kommt dann die Meldung, dass du wieder kannst beitreten in die Sitzung, wo du Ja, bist. Aber bei uns ist schon jemand drin, es ist voll, deswegen geht es nicht mehr. Aha, Einfach ja, nur aus voll. dem Dungeon rausgekickt worden. Ich bin einfach nur aus dem Dungeon rausgekickt worden. Ja, ich hab gemeint, Nicht es aus dem könnte. Spiel. Aha, nein, stimmt, das vierte kann man maximal. Ja. Mighty Hollow. What the fuck, ja, ich kill jetzt kurz da, hol die erste Box nur und dann kommen wir raus. Hoffentlich Ja, hast Mann. du keine Geheimmission erwartet. Ich weiß, wen ich Hat angeheuert nicht habe. lang. Ist das ein Nein? Schalte den Alarm aus, sonst wirst du überrannt. Und der pitcht mich gerade ab. Hurenkind, Dein Team ey. ist bereit. Ich bin nicht gerade Ich brauche alle nicht zwei jedes Mal einen parat. Statusbericht. Das war perfekt. Noch fünf Freelancer. Ich werde das Spiel ab und zu. Wir sind die freien Lanzen. Was ist das so? Ey, Und fertig. don't fuck with Green Jay. Das wollen wir ja nicht. I told you, bitch. I told you. Ja, Brutzel, brutzel, tralalala. Yo, motherfucker! Nein, das ist gerade alles nur. Oi! Oi! Ja, da. Andere, nice. Ja, der macht das. Naja, spielt weiter, Mann. Nee, spielt Oh. weiter. Ich habe nicht vor, dass ich das letzte Runde mache. Aha, okay. Nein, das ist aber schon 11. Ja. Ah, dann wird das auch meine letzte sein. Freundlich aus. Ah, easy, Nichts easy. als Fleisch und Kartoffeln Dann kann ich halt jetzt schon mal. Servier ihn ab. Hau rein. Interessante Sprachbilder. Was? Ich hab Hunger. Können wir jetzt bitte nicht übers Essen reden? Siehst du? War doch gar nicht so schwer, sagt der Zuschauer auf den billigen Plätzen. Moment. Da vorne sehe ich extrem hohe Ruhe. Energiewerte. Verdammt, das beschleunigt unseren Zeitplan. Warum? Was ist los? Es gibt Hinweise auf So, ein meine lieben Gestalterkonstrukt Leute, in dieser Gegend. Yay. Ist nur ein Gefühl, Ja, aber ich das glaube, muss- Skilos könnte das versuchen, muss einen man- Kataklysm auszulösen. Jo, bis morgen Morgen und Natürlich. zwei Corvus noch zum kennt keine Schluss. einfachen Missionen. Also, ich hab Skilos Okay. nicht gesagt, dass das Konstrukt hier ist. Bis morgen. Die Tür ist blockiert. Vor Gewalt kommt man hier nicht weit. Nicht jedes Problem muss mit Warum einem du Hammer nicht? gelöst werden. Wenn wir die Energie neu starten, Ruf müsste ich sich das von Blondinen selbst raus. beheben. No, ich mach das gern, okay? Ska fast so sehr wie Relikte. Hey, Hä? Da hat's wieder Wand. Oh Mann. Könnten sie wenigstens Wo muss ein ich bisschen hin? organisieren. Ja, das machen Ska normalerweise nicht. Ich bin Versucht, die verwirrt. Gruppe aufzufüllen, Freelancer. Spaß, Leute. Dankeschön. Loot! Irgendwo dort hinten hat's Loot. Ich will den Loot. Loot, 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 Loot. Hey, Loot. Mein Loot. Wie viele Legis hast denn du jetzt schon? Hast du alles voll? Nein, also mir fehlen nur drei. Damit ich die letzte Sammlung nicht will. Okay, Perks habe ich eigentlich erst zwei, die wirklich gut sind. okay. Von den Komponenten. Arise und Ally von der richtig gut. Ich kann sozusagen meine Ulti sehr schnell aufladen, weil ich so dreimal die Gift spucken kann. Und das, was ich halt jetzt habe, ist gerade eine gute Kombo. Okay. Ich kann noch dreimal kicken, wenn ich das Viech damit kille, macht es gerade eine fette Explosion. Easy, easy. Alles in allem eigentlich recht gut. Und schon, jetzt hat doch noch einer das Teil, oder? Yes, nice. Und wir sind drin. Und weiter Du hast geht's. eine Tür geöffnet. Hey, auch kleine Siege sind wichtig. Für die Moral. Ja, Mann. Kleine Siege sind wichtig für das Moral. Wow. Au, Wand. Ich muss die Luft in meinem Javelin erneuern. Wer hat die Wand dahin getan? Das ist nicht komisch. Au. Bake it, smoke it, fire it up and come along and take the hits from the bomb. Wo sind denn alle? Sich erleichtern, wenn man überlegt, was auf der Speisekarte steht. Soweit wir wissen, bevorzugen Ska Fleisch, das schon schlecht Na, na, Woher na. weißt du so etwas? Immer diese Wände. Und wie es aussieht, ein treuer Zuschauer haben wir immer noch, sehr cool. Wir sind eingesperrt. Ich habe die Ska gefunden. Au. Don't punch me. Ich habe eine Idee, aber die ist definitiv nicht geheimmissionig. Wie gesagt, keine Priorität. Und Freelancer, du könntest verschüttet werden. Kalkuliertes Risiko. Die strukturelle Integrität dieser Mauer ist schwach. Okay. Siehst du die Sprengsätze? Jagt das verdammte Ding in die Luft. Immer ins Köpfchen, immer ins Köpfchen. Hässlicher Spacken, immer in Köpfchen. Hinter dir. Hinter mir. Aber okay. Ja, du hast doch Gesellschaft von dem davor. Ah, ja, gut. Ich habe ja noch dich. Aha, ich kann ja gar nicht fliegen. Up in the sky you can fly. Hä? Wo ist der? Sprengsätze platziert. Wow, du hast dir ja richtig Jetzt viel kann ich Zeit hier bei der gelassen, was? Mitte. Das ist die Standardeinstellung. Konzentration bitte. Kamera was. Loot! Loot, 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 Loot. So viel Loot. Zwei Loot. Ja, dass du down gehst dort unten, ist klar gewesen. Ja, schon. Den holen wir nicht. Nö. Aber jetzt können wir den anderen holen. Der schafft die Begründung nicht ankommen. Ja. No, don't do this. Der soll respawnen. Scheiß auf den, Alter. Ah, ich da unten kann man DS, weißt du? So ist es nicht, ich muss so oder so da. Aber kann die da gerade eh nicht holen, als er das nicht richtig, aber ich finde und das wird die nicht so. Nee. Nicht. Bye, Mofos. So. Loot? Kein Loot? Acht jetzt? Okay. Oh, enttäuschend. Sprengsätze sind So, das scharf. Ding ist tot. Weg da, Freelancer. Nein! Nicht Loot, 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 Loot. Der Weg ist frei. Und immer noch alle Finger und Zehen dran. Das ist immer gut. Yeah, Loot. Und jetzt davon. Nein, Oh jetzt ja, kann ich was? Oh shit, Bro, GG. Ja, jetzt noch hoffentlich etwas Neues. Ja, weißt du, ich habe genug mittlerweile. Das ist Ah. das sind jetzt gescheite Sachen, dass ich so auswechseln kann. Also die Dinge, die ich jetzt eben gerade safe mitnehme. Einfach wegen YouTube. Ja, aber weißt du, du kannst die ja immer noch brauchen, teilweise für andere. Weißt du, wenn es jetzt irgendwie eine Universalkomponente ist. Ja. Das ist so, das ist so. Gut, ich kann auch. Ich habe zwei Universalkomponenten drin. Bei mir ist es jetzt nicht so. Okay. Und du siehst, wie ich da durchkomme. Ja. Also, es kommt immer darauf an, was du Build du machst, wie du spielst. Aber ich habe jetzt auch lange gebraucht, bis ich dann können so anpassen einigermaßen, dass ich da überlebe. Ich habe halt einfach auch 100% mehr Rüstung gegeben. Der Ausgang ist über dir. Okay. Und ohne das weiss ich auch, läuft er mit Nahkampf. Ja. Ich könnte auf 200 easy going, aber dann verliere ich einfach gerade mal 55% komplett Javelin Damage. Das macht Nahkampf irgendwie einfach alles raus. Daher nehme ich dort die Waffe nicht raus. Hi. Ja, Was jetzt du dort oben, Mann? So jetzt Bam. gemacht. In die Fresse gebasht. Ach, come on. Tut dir das nicht weh? Arschloch. Ah, suck my nuts. Ja, nicht so doof. Wo bist du, Brudi? Irgendwo unten. Unten, unten, unten. Oh, da bist Hi. du. Rüstung. Danke. Haben wir einen Sniper. Oh. Blue. Oh, Loot. Loot, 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 Loot. Aber ist blau, das muss ich zwar eigentlich gar nicht einsammeln. Ich sammle es trotzdem ein, weil du kannst vor dem Reingehen so Dinge holen. 20% Nahkampfschaden oder Fernkampfschaden, 30% mehr, 5% mehr Rüstung und. Okay. Oh shit, jetzt habe ich mal nicht aufgepasst. Ich Idiot. Oh, ich komme. Ja, ich hätte einfach die Ulti sollen zünden. Ah, du bist okay. Alles gut. Ja. Frische Luft. Haben wir es bald geschafft? Ja, die Energiewerte steigen an. Chef, warum sollte Skelos einen Cataclysm starten? Ich jetzt da gerade mal berechnet bin. Es versucht. Ich habe Und noch dann nie über einen so zum großen linken. Schwarm gesehen. Stress Und wenn man die vom Monster. Verteidigung so sieht, muss das hier eine wichtige Anlage Yo! sein. Ha. Me down. Ich komme gleich, Bruder. Ich muss noch kurz die Kamera No stress, Señor, no stress. Nicht so el stresso, no. Vete stressos. No stressos, no. Oh, no. No. Tust du nicht stressen rum hier. Don't do this. Ja. Yay. Aber du schlägst dich auch eigentlich super für Grandmaster 2, ganz ehrlich. Also, Er ist Dankeschön. so organisch. Ilos ist nicht nur der Pilot. Er und der Panzer sind miteinander verschmolzen. Er hat sich wohl dort eingebaut, um seine Wunden zu heilen. Coole Theorie. Kann ich ihn trotzdem töten? Ja, ich bin jetzt halt da noch nicht sehr stark so, aber es geht. Ich bringe Gegner tot so und ja gut, jetzt bin ich halt gerade richtig blöd gestanden. Aber eben, ich bringe Gegner tot und bin selber nicht sofort tot. Also komm langsam ein bisschen klar. Ja, aber schneller als ich, Alter. Wo dort oben. Ja gut, weißt du, mich erinnert das Spiel ein bisschen an Dings, an das Feeling von Mass Effect Andromeda. Das ist so ein bisschen vom Feeling her ein bisschen ähnlich. Gut, der Murat würde mich jetzt wahrscheinlich umbringen, aber mir ist gleich, mich Nein, erinnert es an das auch das. gesagt. Schon. Und was hat ich will nicht, dass ich jetzt irgendeinen Mist erzähle oder irgendwas von wegen. Ah, wie gesagt, Das war's. Schilder ausgefallen. irgendwas von wegen. Um das so jetzt. Irgendwas von wegen, dass Anthem im Plan war und dann haben sie ein neues Mass Effect gebraucht und dann haben sie aus dem Anthem damals Mass Effect Andromeda gemacht. Ah, okay. Ja. Ah. Oh, das ist der falsche. Wollen wir jetzt erst schnell. Wo bist denn du, Brudi? Ich komme. Voll der Verräter, da war einer bei mir gewesen und hat mich einfach im Stich gelassen. Ja, weißt du, ich kann auch nur gewisse Komponenten sonst in meinem Leben. Ich meine, der hat jetzt auch fast gleich. Die andere wäre halt schon gerade tot gewesen. Ich kann schon nicht heben. Aber ich kann halt mein Bild auf das bauen, das einfach. Wird auch ein bisschen rüstig, sorry. Au. Au! Was war das denn? Propeller, Brudi, Propeller. Ach so, ups. Jetzt, oder? Ja, schon. Kann ich den überhaupt an dich an? Ich probier's mal, ja, geht. Oh. Ja. Irgendwo ist noch eine kleine Arschloch da. Was holst du? Ja, habe. Diese Aua, nicht schon wieder! Nicht schon wieder! Nein, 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 tu das nicht. Oh, was? Kein Muni. Hoppla. Ich brauche Munition für die Schieß auf die Television. Pylonen, um den Schild auszuschalten. Aua. Ach, Pylonen. Das ist scheiße brutaler Schuss. Ich glaub, sie gibt's. Munition! Oh nein, eine fehlt noch, Kacke. Ach, come on! Scheiße, ich kann die gerade echt nicht heben, Brudi. Macht nichts, macht nichts. Alles gut. Gut, jetzt gerade habe ich auch ein bisschen viel Scheiß gemacht. Alles gut, alles gut, so, darfst du noch kommen. Wir sind alle tot, bis auf mich. Ist das nice? Ja. Alle vor mir am Niederknien. Alle vor mir am Niederknien und ich heb wirklich alle auf. Du Pitsch, geh weg da, das ist mein Homie. Du Arschloch. Dankeschön. Das ist Oh, das ist ja lieb vom anderen gewesen. Der andere hat mich einfach revived, Mann. So Nein, Mann, lieb, ich hab ey. ihn aufgehoben. Ich hab Ja, aber dich er hat mich aufgehoben. aufgehoben. Ja, Nein, ist doch nein. mir scheißegal. Schau, jetzt bin ich neben wieder dir tot, am Bro. Niederknien. Ich bin tot. Ich komme, ich komme. Der ist neben dir am Liegen gewesen. Und nur weil ich ihn aufhebe, damit er dich aufheben kann, also damit er auch wieder dich aufheben könnte, so gesagt, heisst das, mit er muss das machen. Der soll abhauen, der Wichser. Der ist gerade tot gewesen. Oder sich vor mir verbeugen, keine Ahnung. Sind alle gleichzeitig tot gewesen. Ja, und ich jetzt Konzentration. Ist das dein Ernst? Ich bin schon wieder tot, Alter. Ja, jetzt hat's gerade viel. Ich versuche noch Ja, jetzt kann ich irgendwie auch nicht viel machen, Alter. Es wird von überall direkt auf mich ballert. Ja, merkt man halt wieder, eben Grandmaster 2. Ich brauche noch ein bisschen Verbesserung. Ja, ich. Eigentlich kann ich die eben beim Spawnpunkt, was sind, abfangen. So, der letzte ist auch weg. Ich denke, so das Schlimmste ist weg. Jetzt nachher kommen dann noch Koloss. Wo bist du? Ah, da kommt die eine heben. Okay, dann muss Ich bin schon respawned. Ja. I believe I can fly. Oh. I believe I can teleport. Loot, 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 Loot. Haben will, haben will, haben will. So. Oh, no. Stop this. Was soll das? Jetzt, wo sind's? Au. Oh Mann, ich bin... Oh, das ist doch gemein. Ich bin genau da gestanden, wo der Propeller nachher rauskommt. Oh, Ja, das ist mir schon so oft passiert, Bruder. Ich fühle mit dir. Danke. Das dann wird jetzt leider zwei Kilos Schmerzler. Und jetzt, wo sind die anderen? Perfekt. Mhm. Scheiß auf das. Die Scheiße. Aua. Ach, fick dich. Oh, warte, ich lade ihn noch rein. Komm. Schon gut, schon Was gut. macht er? Ah, du bist schon wieder da, okay. Mhm. Wir haben's. Jetzt wieder eins. So. So, und drauf. Tötet die Sau, tötet die Sau. Jetzt richtig drauf und dann ist vorbei. Oh, me down. Ich hätte dich gerade schon. Kein Stress, kein Stress. Oh, Viech down, oh, meisterhaft. Haben will. Dankeschön. Blut! Bekommen, was er verdient hat. Wir sollten den Arkanisten von dem Panzer berichten und dass das Konstrukt Scar hervorgebracht hat. Ich schreibe es in meinen Bericht. Aber zuerst trinken wir eine Runde zum Ende des Tages, oder? Wenn Corvus bezahlt. Oh, da vorne, Brudi, bei mir, da vorne. Ah nein, das bist du jetzt. Und ich meinte, ich irgendwas rausgespritzt, weil ich auf das Zeug draufhaut und ich blau gesehen. Alles gut. Und jetzt so ein Teil rausgehauen. Ei, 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 ei. Ja, dann schauen wir mal noch, was der letzte ist. Ja. Schau's mal nach. Scheiße. Scheiße. Ach, scheiße. Ja, das letzte Mal nicht, aber das meisterhafte Zeug, wo ich Aha. Oh, Universalkomponente, sehr gut. Und Supernova. Und Siegel der Geisteröffnung. Fokussiegel, aha. Oh Mann, eine Waffe. Normale Knarre. Und normales Fokussiegel der Geisteröffnung, bla bla bla. Ja. Jetzt wollen wir 17 Sachen schon mal löschen. Das da. Das da. Das da. Eigentlich nicht mal eine schlechte Waffe, die ich da bekomme, aber ich habe keine Freude. Mit diesen Waffen. Ja. Sehr gut. Und nach Fort Tarsis. Ja, ich denke, das wäre es für mich auch mal gewesen für heute. Jojo. Und morgen machen wir dann mal noch weiter, oder? Ja, hoffen wir schon, oder? Ja, schon, oder? Ja, schön, schön. Dann schauen wir auch noch gerade wegen ein paar andere Anzüge noch ein bisschen aufleveln. Der Koloss zum Beispiel, können wir sicher auch noch ein bisschen etwas dran machen. Haben wir jetzt ja noch ein paar Universalkomponenten bekommen. Jo. So, Schmiede. Lass mal sehen. So, da kann ich eigentlich auch alles löschen. He? So. Easy Brudi. I Jo. wish you well. Gute Nacht und so. Schlafen gut, Mr. Senior. Dankeschön. Ciao, ciao. Ciao, ciao. So. Wir machen auch nicht mehr lang, hä? Wir machen da noch ein bisschen so mit Stärke und so. Also eigentlich hätte ich ja gerne nochmal so ein, zwei Ledges, dass ich da auch auf Stärke 700 irgendwas bin. Und ja. Das wäre noch toll. Und eben beim Koloss können wir dann noch schauen, der bringt mir jetzt sicher auch noch ein paar Level rauf. Stärke, Stärke. So, haben wir auch wieder ein bisschen Platz. Und Javelin. Und Colossus. Und Babo. Und come on. So, gehst du zurück. So, übrigens ausgesehen. Was haben wir denn da noch so? Dann musst du erst einschüchtern. Haben wir da, ja voll, da haben wir etwas Neues. Ich würde sagen, wir sparen für den, ja, der sieht noch hübsch aus. Schön, schön. Uden, Uden, Uden. Komponente. So. Was hat die? Physischer Widerstand 2%. Feuerschaden und maximale Rüstung, ja. Das klingt doch gut. So. Und dann, und dann, und dann, und dann. Haben wir da mal alles auf 38, ja? So, das wollen wir nicht. Das auch nicht. Das auch nicht. Hä? Aha, ah, ja, ich kann das schon dort rein, okay. Ja, machen wir mal. So. So. Und aha, ups. Toll. So. Und, ah nein, das ist schon 38. Dann hat der da. Ah, das habe ich schon drin. Aha. Aha. Cool. Ja. Mal da rein. Okay, da kann man noch nichts dran machen. Dann haben wir da noch irgendwas. Nö. Da. Präzisionsgewehr und Sturmgewehr. So. Gut. Okay. Ja, dann. Würde ich sagen, schauen wir uns erstmal dort Herausforderungen an. Ah nein, da. Und Aufträge 14 von 25, schön. Festungen 7 von 25. Die Schnelleinstieg machen wir jetzt noch ein paar. Ja. Schnelleinstieg. Und go. Ah, können wir mich selber ein bisschen leveln. Schleiche ich mich da bei anderen rein und klaue da so ein bisschen Loot und alles. Ah, richtig dreckig. Und du verdienst jede Woche Münzen, wenn du Allianzleiter zurückgesetzt wird. Auch wenn die Allianzleiter zurückgesetzt wird. Ach so. Okay. Interessant. Gut zu wissen. Gut zu wissen. Sehr, sehr gut. Sehr gut. Machen wir da noch ein bisschen auf. Ein bisschen durchlüften mal. Oh, kalt. Der Ladebildschirm. Einfach nicht, ey. Einfach nicht. Gelangweilt, gelangweilt. Come on. Geht's noch langsamer? Dann stopfen wir uns in dieser Zeit mal noch eine Ziege. Oh, hoi, ich bin auch Schweizer und ich stream gerade auch. Ja, nice, Sali, Sali. Willkommen bei mir im Stream. Falls du noch da bist, weiss nicht. Patrick Rossier, Sali. Oder Rossier, weiss ich nicht. Aber Sali, Sali, willkommen. So, hocken wir da wieder ein bisschen anders an. Und ich müsste jetzt einmal meinen Controller wieder aufladen. Ah, Loot, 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 Loot haben muss, haben muss, haben muss. Gut, nein, eigentlich brauche ich jetzt da nur einen meisterhaften Loot. Gehst du weg? Kritischer Fall, Team besiegt. Verdammte Scheiße. Naja, doof. Hab ich nicht gewusst. Kann passieren. Kann passieren. Yeah, yeah, yeah. Und wie immer, an dieser Stelle mal wieder, ja, alle, die neu dabei sind. Wenn euch der Stream gefällt, lasst doch ein Abo da, ich würde mich freuen. Dort gibt es Komplikationen. Aber wir sind da nur das Zweite. Okay, ich kümmere mich darum. Ja, das kannst du vergessen. Noch mehr Scar. Warum muss meine Arbeit nur so oft mit diesen widerlichen Kreaturen kollidieren? Kein Problem. Oh Mann, ich will doch nur Loot. Jetzt komme ich da in eine Lobby, wo nur einer alleine am Zocken ist, Mann. Ja. Ah, Mr. Lonely, Mr. Lonely. Scar aus der Gegend beseitigen. So, okay. Ja, let's do this, oder? Oh. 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 I'm really, really downing. Ficken. Tja, Team besiegt, okay. Ja, wir gehen da wieder raus. Scheissdreck. So. Mir ist gerade aufgefallen, dass ich in dieser Gegend noch etwas für... Jeju. Haha. Ja. Ja. Fort Tarsis, ja Mann. Und ein Zigarette wäre auch noch cool. So. Muss ich da wieder stopfen, mich, sorry. Hello. Hello. Wo ist dieses spitzige Ding? Ah, hier. Stecken rein Zigarette, so. Drücken runter diese und diese. Diese, so, sehr gut, sehr gut. Drücken, drücken. Immer drücken, sehr, drücken, runter, immer drücken. Und jetzt alle zusammen, immer drücken, immer drücken, immer drücken, drücken, drücken. So. Come on. Tja. Tipptopp. Hat funktionieren getut. Habe ein Zigarette. Sehr gut, very gut, sehr gut, sehr gut. Gut, dann haben wir jetzt etwas bekommen, was wir brauchen können. Nämlich Lass mal sehen. Das da. Ja, schon besser. Cool. Okay, dann. Hallo. What the fuck? Wieso zeigt mir das nicht da, Mann? Okay. Wir gehen zuerst mal ein bisschen rumfragen. Vielleicht bekommen wir ja noch coole Aufträge. Nicht mehr? Die Arbeit geht weiter. Forschung, Erkundung, Entdeckung, alles Sachen auf. Yes, nicht mehr. Geht auch so. Da stellen wir auf schwer. Ja gut, zwar nein, komm, wir stellen auf normal. Mhm. Okay, habe gepupst. Dann beginnen wir mal. Ja, das Spiel wird sicher noch geil, vor allem wenn noch mehr Updates rauskommen und alles. Noch ein bisschen mehr Content, das wäre geil. Mass Effect hätte ich eigentlich auch wieder Bock gemacht. Irgendwelche Details für mich? Mist, ein Teil der Feldausrüstung sendet nicht mehr. Kannst du rausgehen und dir das ansehen? Ja, sehr kann ich. Es ist viel verlangt, aber bitte repariere die Ausrüstung. Deine Hilfe ist immens wichtig. Das kann ich machen. Brutzel, Brutzel, tralalala. Ah, der will ich aber schon auch noch so ein bisschen aufs Level raufbringen, wo ich jetzt den Storm habe. Also gut, das mit den zwei Legis, das verlange ich jetzt natürlich nicht bei dem. Das ist krass, dass ich das dort bekommen habe, Alter. Und hoi wieder, ja, I subbed you. Ja, danke dir, das freut mich doch, Alter. Geiles Sieg, Mann. Ein geiler Typ. Danke, danke. Ah, nice, Alter. Ja, Leute, wir sind auf der Road to 150 Abonnenten. Uff. Hallo. Was soll das? Geht's nicht? Hurensohn, du. Burn, burn, burn in the burning ring of fire. Went down, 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 but flames went higher. Oh, scheiße Schuss. Ausgezeichnete Arbeit. Gute Arbeit mit der Kämpferei. Eine außergewöhnliche Leistung. Das soll nicht schauen. Fertig und in Bereitschaft, Matthias. Was die Na, Details? na, na. Hier ist ein Gestalterrelikt, bei dem ich ungewöhnliche Messwerte Oh, Patrick, das freut mich doch, dass du mich abonniert hast, Mann. Ich sehe, was ich tun kann. Geil, Alter, geil. Oh, wir sind wieder überhitzt. Super. Ah, schon down. He is downing. Downing, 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 downing. Oh, ups, das ist ja einer von mir. Hoppala. Naja. Burn, baby, burn, baby. Sammle die Fragmente und fahr es runter. Alles klar. Oh, das wäre natürlich geil, so ein meisterhafter Flammenwerfer. Boah, da stell dir vor, ich hab so einen Lecci-Flammenwerfer. Jo! Ach so. They are down. You get down. Was da mal Ziggy weg tun. Sorry, einen Moment. So. Ey, gehst du da hoch? So. Loot! Und das Ding da brauchen wir auch noch. Jo. Jo. Au, Jungs. Jungs, nicht cool. So läuft das im Fall nicht. Wow. Leute, easy. Nicht so grassieren kommen. Hey, sind das Gilettabti oder was? Oh, Gilettabti. Oh, Gillette. Gillette Fusion Power, ja. Oh. Gillette habt ihr rasiert. Bam. Jungs, Jungs, Jungs. Jetzt ist aber gut, ja. Ah, Jungs, lange echt. Scheißdreck, ey. So. Easy. Ah, ja. Ja, das sollte reichen. Warte, ich habe eine weitere Aufgabe für dich. Natürlich hast du eine weitere Aufgabe für mich. Irgendetwas Merkwürdiges entwickelt sich da an einer Position in deiner Nähe. Bitte überprüfe das. So. Ich untersuche das. Oh. Neuer Abonnent. Hoppla, jetzt habe ich YouTube weg. Toll. Einen Moment, ich muss da erstmal YouTube neu auftun. Entschuldigung, Entschuldigung. Und so. Und halt den Maul. Und so. 142 Abonnenten, Leute. Saugeil, Mann. Saugeil. Noch 8 Abonnenten und wir sind Es auf ist ein Relikt. 150. Fragmentiert und bereits dabei, eine Katastrophe auszulösen. Sammle die Teile ein. Kein Problem. Der ist so lame, Alter. So lame, Mann. Noch ein Ziel. Wunderbar. Ich muss das Ding erledigen. Ja. Nehmen diese. Hier weg. Dann hier. Platzieren. Sehr gut, sehr gut. Dahinter hat es noch eine. Sehr schön. Gut. Warum lebt das Biest immer noch? Fehlt nur noch einer. Welches Biest? Aha. Scheint abgeschlossen zu sein, glaube ich. Gut gemacht. Ich Easy. habe keine Ahnung, wie ich das gemacht hätte. Die Arbeit mit dir läuft außergewöhnlich gut. Ohne dich hätte ich das nicht geschafft. Ah, Mission abgeschlossen. Okay. Easy. Ja, dann würde ich sagen, machen wir nachher noch ein bisschen Dings da Aufträge. Also so mit Festigen. Chillig, chillig. Müde. Ja, easy. Gut, und nach Fort Tarsis. Wisst ihr was? Ich beende jetzt auch mal den Stream. Morgen geht's dann weiter, morgen gibt's dann mehr. Ah, mal schauen, vielleicht mache ich jetzt sogar noch einen Stream von irgendetwas anderem, wenn ich noch Bock auf etwas habe. Aber sonst hören wir uns dann morgen wieder. Jetzt gehen wir da mal neu in die Schmiede kurz, schauen, was wir da noch so alles können machen und ja. Und dann sehen wir uns dann morgen wieder. Dam bam bi dam bam bi du di dam bam. Ja jo, ja jo, ja jo. So. Was zeigt's mir denn jetzt da? Ach so, ah, dass ich da könnte weitermachen, verstanden. Und da, du willst wieder mit mir reden. Was willst du mir denn du noch sagen? Hallo nochmal. Wie Ja, fühlen hi. Sie sich heute, Madame Chronistin? Ich hörte, du hast Arkanisten gerettet. Obwohl sie so viel nach Wissen suchen, mangelt es Arkanisten bemerkenswert an gesundem Menschenverstand. Ah, ein bisschen, Findest du ja. nicht? Nun, Ja, alles schon. im Namen der Forschung, nicht wahr? Ja, seinen Kopf einem Ursix in den Rachen stecken. Für die Forschung. Oh, why not? Sie wissen trotzdem schon mehr, als ich je wissen werde. Das zu beeinflussen liegt in deinen eigenen Händen. Oder nicht? Nun, ich halte mich gern mit Irgendwie. aktuellen Neuigkeiten auf dem Laufenden. Das ist die richtige Einstellung. Oder war das ein Wink? Sie wollen wissen, ob ich Stoff zum Lesen bei Ihnen abgreifen will? Abgreifen? Wie kultiviert. Du willst mich wohl um Stoff zum Lesen bitten. Hab ich das nicht gesagt? Hast du es überhaupt gelesen? Nun, das habe ich noch nicht. Dann sag doch einfach, dass du es nicht gelesen hast. Kein Grund zu lügen. Ich werde es mir merken. In der Tat. Wie mein Mentor und königlicher Cousin Nagandel zu sagen pflegte, ein echtes Zeichen von Ehre ist wahre Ehrlichkeit. Aber den meisten Freelancern ist Ehre vollkommen egal. Ha. Also, Du weißt gar nicht, was Ehre ist. Die Ehre eines Freelancers liegt darin, den Menschen außerhalb der Mauer zu helfen, unser Wort zu halten und dem Ruf zu folgen. Ehrbare Worte. Könnte ich Ihnen nur Glauben schenken. Warum sollten Bitch. Sie das nicht können? Was haben Sie gegen Freelancer? Das geht dich nichts an. Ist etwas passiert? Nichts ist passiert. Vergiss es. Dieses Gespräch ist hiermit beendet. Guten Tag. Ja. Fick dich auch. Ja. Cool. Ja. Da hat's noch irgendwas, was ich könnte hinzu. Egal. Hey, Es wer war sind alles wir? überrannt. Und dann ist das Relikt instabil geworden. Was ist passiert? Freelancer Ryan. Ein Freund hat mir erzählt. Sie hat die ganze Expedition Ja, die will noch etwas plaudern. Okay. Aruna, Hi. Freelancer, wie läuft's? Man hört viel über dich in der Stadt. Hoffentlich nur Gutes. Das meiste zumindest. Obwohl einige Geschichten mit der Zeit an Dramatik gewinnen zu scheinen. Wenn ich recht gehört habe, dann bist du unübertrefflich gut in Ursix-Verkloppung. Ursix-Verkloppung ist eins meiner vielen Talente. Neben Javelin, Himmelsschrauben und Mega-Turbo-Rumschießerei. Du machst dich lustig über mich. Niemals! Was hast du so getrieben? Ich habe mir ein paar Tage freigenommen. Nachrichten aus Antium überprüft. Ich habe gleich eine weitere Expedition am Start. Was genau machst du eigentlich? Matthias meinte, dass du Dinge über die Realität weißt. So in der Art. Ich erforsche die Auswirkungen der Konflikte zwischen der Hymne der Schöpfung und Gestalterkonstrukten. Was bedeutet? Ich habe die Theorie, dass die Hymne wie ein Fluss ist, der die Landschaft durch seine Strömungen formt. Gestalterkonstrukte sind wie Dämme, die diese unbeschreibliche Macht nutzbar machen für, nun, wir wissen nicht für wen. Und wo der Fluss auf einen Damm trifft, entsteht Chaos. Eine Turbulenz. Du erforschst diese Turbulenz. Ganz genau. Aha. Das ist eine interessante Art, es zu beschreiben. So habe ich mir das noch nie vorgestellt. Ich habe mir noch viel mehr Analogien ausgedacht, mit denen ich Nicht-Arkanisten Dinge erklären kann. Du als Freelancer verstehst unsere Welt sicher besser als die meisten. Ich beschütze die Leute vor der Turbulenz. Das heißt nicht, dass ich sie verstehe. Wir sind wie zwei Seiten einer Medaille, oder nicht? Ich beobachte. Ich versuche zu verstehen, warum Dinge passieren. Und du? Du bewahrst die Menschen davor, weggeschwemmt zu werden, wenn der Damm bricht. Und alle Dämme brechen irgendwann. Wem sagst du das? Okay, ich gehe mehr Tee besorgen. Wir sehen uns später. Ja, hol du dir deine Teeli. Alles klar. Auftrag. Oben gibt's noch Auftrag. Wo gibt es noch Auftrag? Ah, hier. Hallo, Bryn. Freelancer! Hallo nochmal. Hi, wenn Sie schon da sind, wir brauchen mehr Informationen über die seltsamen Ska-Aktivitäten. Wenn Sie Zeit haben, den Sentinels zu helfen. Wird gemacht. Geben Sie mir einfach die Oh, Details, sobald Sie sie schön. haben. Ja. Das ist gut, da, Mann. Hoffe, ihr habt den Furz gehört, Mann. Ja. Jetzt gehen wir noch schnell den Anzug anschauen. Immer die Glitscherei. Und dann, wenn wir das gemacht haben, da unten wieder Doktorspiele am Abgehen. Wenn wir das gemacht haben, dann beenden wir den Stream. Jetzt geh mal da rein. So. Gut. Da sind wir wieder. Okay. Was kommt als nächstes? Dann, da haben wir nichts Stärkeres bekommen. Da aber. Cool. Und da auch noch nix. Da haben wir schon das Beste. So, also, dann würde ich sagen, danke vielmals fürs Dabeisein. Ich hoffe, ihr habt Spass gehabt. Geil, dass wir jetzt wieder 2 neue Abonnenten haben von heute. Und wir sehen uns morgen wieder. Oder vielleicht auch, gibt eine 1%ige Chance, dass ich noch etwas finde, wo ich wirklich Bock habe, zum noch streamen. Also, bis dann, euer Green Jay. Peace.